3, 6, 7 küsst die Händ. Es werd Zeit, mit Musik verwendt. Wir spülen für eich die 16er Bua. Es hört heit Lieder aus früherer Zeit un manche Hoder san schon vun heit. Des Wienerlied geht sicher net verlor. Der Patrick spielt die Harmonika, der Klausi zupft auf der Gitarr. Alles packisch spülen wir noch den Werner Schar. Die Quietschen klingt heit super fein, die Kontra bumpert hintendrein. Un s Zangl klingt jetzt aa schon recht human. Drum, Leit, un grüß eich, servus. Küsst die Händ. Es werd Zeit, mit Musik verwendt. Wir spülen für eich die 16er Bua. Es hört heit Lieder aus früherer Zeit un manche Hodern san schon vun heit. Des Wienerlied geht sicher net verlor. Jawohl, grüß euch Gott, meine Lieben, wieder mal Bawlatschen-Zeit, ist 20:15 Uhr, Montag. Ja, herrlich. In der Zwischenzeit sind wir bei der Bawlatschen 253 angekommen. Jawohl. Quasi vor Weihnachten haben wir noch 254 grad noch. Nächste Woche Montag. Die wird allerdings ein bissel anders sein, aber dazu später mehr. Schön gesagt, schön gesagt. Als ob wir einen Redaktionsplan hätten. Haben wir nicht, aber ich hab grad, das ist aber schön gesagt. Nein, das ist schön gesagt, weil das war professionellst. Ich hab gedacht, nicht, dass sie glauben, wir haben auf einmal ein Skript, wollte ich das jetzt gleich erklärt haben. Auch von meiner Seite, grüß euch, servus, habe die Ehre. Zur Bawlatschen, ja, man sieht halt wieder mal Wampen, man sieht halt wieder mal Wampen, aber wer weiß, wie lang noch. Ja. Wer weiß, wie lang noch, weil das, was man sieht, ist ja nicht mehr Wampen, sondern, ja, jetzt mit der Hosen deppert da. Aber es ist ja so. Was soll man machen? Das ist halt nicht mehr lang, weil das ist der Nabelbruch quasi, der Bauchwandbruch, der da ist, und das wird hoffentlich bald operiert. Auf der Listenstelle, sagen wir's so. Sagen wir's so. Das ist gut so, ja. Und dann bin ich flach. Hab ich zum Arzt gesagt, muss ich mir dann eine neue Hosen kaufen? Und er hat gesagt, sehr wahrscheinlich. Ja. Es wird so sein, ja. Eine wird nicht reichen. Aber dabei müsst ihr euch halt noch die Wampen anschauen, was soll ich machen? Ich kann mich jetzt nicht umziehen deswegen. Aber es ist oft so, manche Hosen sind das nur, die sind dann halt, die ist nicht eng, aber die ist halt vom Schnitt so, dass dann das rausdruckt. Halt, wenn ich so sitze, geht's. Aber da kann ich nicht viel spielen, gell? Naja. Nein, ist nicht praktisch, glaub ich. Ist nicht gut, glaub ich. Susanne Fabra begrüßen wir gleich ganz am Anfang da. Ludwig Sass ist da, grüß dich Gott. Servus. Der Maber ist am Start. Adi Rehberger aus Mödling. Servus, Adi. Ja, meine Situation unverändert. Liegt nur Beine versage, egal, freue mich auf die Sendung mit euch. Vielleicht habt's Zeit für „Wann's aufs Heim geht, vergisst wäre nicht“. Jawohl, jawohl, Adi. Machen wir, machen wir heute, Zähne zusammenbeißen, Zähne zusammenbeißen. Bitte darum. Peter Prachtl ist am Start, grüß dich Gott. Servus. Franz M. ist da, schaut er was an. Franz M., servus. Das hab ich nicht schon genug von dir gehört, ne? Das hab ich nicht schon genug von dir gehört. Bin schon wieder da, ne? Ja, der Raffi ist da, der Michael Unger, Peter Voigt. Freuen uns auf euch, Nicole und Peter. Das erste Achtel ist gefüllt. Jawohl. Hannes Spießlehner, der Markus Volker, Landtalstromer Markus, der Stadtguss Fritzl, unser aller Grand Seigneur. Habe die Ehre. Servus. Habe die Ehre, Manfred Kraft. Was? Der Männergesangsverein hat nach seinem Adventkonzert jetzt Weihnachtsferien. Daher ein lautstarkes Servus an euch beide. Drum ist er da, sehr schön, Manfred. Ja, das ist, na gut, dass ihr Ferien habt, weil dann kannst du beim Pawlatieren mit dabei sein. Die Maggie ist am Start, grüß dich. Und die Hette. Hette hab ich, schau, ich zeig euch gleich was. Ich zeig euch gleich was von der Hette. Hat's mir geschickt heute, schau. Ui, ist ein bissel groß. Ui. Sieht man nix, ist zu groß, dass man was sieht. Oder sieht man uns dann gar nicht mehr? Da wird schon, wird schon, wird schon. Schau da, die Hette. Gebrandet im Skyline von Wien. Es ist zwar seitenverkehrt, aber ist ja wurscht, ne? Könnt ihr euch das vorstellen? Bravo, Hette. Hab ich riesen Freude gehabt. Ja, die Sonne und das gelbe Gewand hat sich sozusagen einen Kampf geliefert, einen Kampf im besten Sinn. Schau, da hab ich's auch hängen. Hette gekriegt, probiert, gleich hergehängt einmal. Bravo, auf jeden Fall, Hette. Werner Wichtig ist da, grüß dich Gott. Der Wolfgang is am Start. Gary 1.0, hoch uff en Freund, jawohl. Wolfgang. Chantal Schwarzbauer, wunderschönen guten Abend. Chantal, schau, da hab ich auch was. Chantal, hab ich auch was. Chantal mit Michel. Schau, auch gebrandet. Auch gebrandet, ja, schaut euch das an. Schaut euch das an. Mit dem Kopfhalber ebenfalls seitenverkehrt. Ich weiß nicht, warum das nicht bei diesen Spiegel, wie heißt das, Selfie-Kameras, warum die Kamera das nicht von Haus aus klargestellt macht. Ich weiß es auch nicht. Weil man kann's händisch, muss man's umdrehen, nicht? Aber, genau. Aber schaut's. Michel und die Chantal am Eislaufplatz waren's da. Sportlich unterwegs am Eislaufplatz. Und haben Schleichwerbung gemacht. Ja, das ist toll, das gefällt mir. Schau, der Peter Voigt. Kein Wampen, ein neigefressener Ärger. Nein, ich ärger mich ja nicht. Weil, also das ist so, ich ärger mich oft und viel, aber das lass ich immer gleich aus und damit ist draußen. Damit ist fort auch wieder. Ja, genau. Ich bin der entspannteste Grantler, den's gibt eigentlich. Ja. Weil ich ja eben granteln tue. Ne? Ulrich ist da. Ja, Rudi Korbes. Servus, Rudi, grüß dich, schön, dass du da bist. Ein Mann ohne Bauch ist eine Grippe, sagt der Michael Unger. Ich taug das schon, ja. Ja, aber es ist tatsächlich, also ich bin selber wirklich gespannt, wie das dann sein wird, wenn das, weil den Arzt gefragt haben, wie ist das? Weil da wirst wieder aufgeschnitten, nicht? Aber halt ein kleinerer Schnitt natürlich noch wieder. Der Herr Doktor, der Herr Universitätsprofessor hat mir das genauestens erklärt mit folgenden Worten. Da mache ich so einen Schnitt und an der Flachsen montiere ich das Netz an und in 14 Tagen kann ein Panzer drüber fahren. Das waren seine Worte. Also das wird das aufgeschnitten, dann kommt Ein guter Mann, ja. quasi dieser Ersatz fürs Zwerchfell, wie das so Bauchfell oder was das ist. Ja, was das halt ist, ja. Nicht? Und das kommt da rein, rauswachsen und fertig. Ne? Und da hab ich gesagt, ja, wie ist das dann? Dann sieht man das dann nimmer mehr. Ich hab gesagt, nein, das ist dann weg. Also weg, das ist halt dann dort, wo es hingehört. Ich bin gespannt. Ja, das wird sehr spannend, ja. Ich bin auch gespannt, was es für News gibt in Sachen Wein. In Wein gibt es, es gibt einen neuen Weinausstatter dann ab Jänner, kann man sagen eigentlich. Aber nachdem ich den Wein jetzt schon geholt hab und eine Flasche dabei ist, die ich selber schon lange nicht gekostet hab, weil wir reden wieder einmal vom Weingut Graf in Pullendorf, Adi und Lukas. Lukas, ganz, ganz herzlichen Dank nochmal speziell an dich auch. Ich bin ja sehr verbandelt mit der Familie Graf, muss ich ja sagen. Und ich liebe auch die Weine. Es ist nicht nur, weil es persönlich, weil wir uns sehr gut kennen und gut verstehen einfach. Und quasi wie meine Verwandtschaft fast ist, kann man sagen. Nein, die Weine sind auch gut. Das ist definitiv auch so. Und da hab ich gesagt, machen wir heute das eine Flascherl auf, wo eine nur da ist. Das ist ein Roter nämlich. Und wir trinken eh so selten einen Roten. Haben wir gedacht, machen wir einen Zweigelt Sandboden aus dem Jahr 2022 auf. Grandios. Den ich schon lange selber nicht gekostet hab. Und ich mein, das interessiert mich heute und der braucht auch nicht zu stark gekühlt sein, weil das war jetzt im Auto längere Zeit und es hat relativ warme Außentemperaturen heute. Sprich, der Rest ist ein bissel, das ganze Kistel, da wird dann sukzessive vorgestellt, nicht? Ich werde mein Bestes probieren, ich muss wieder das Handy nehmen. Ich muss wieder, da ist die Kiste. Da ist die Kiste, ne? Also, zeig her das Flascherl. Ich weiß schon, welches das ist, natürlich weiß ich natürlich. Zweigelt Sandboden. Ja. Jawohl. Ja. Na, geht schon, geht schon, geht schon, reiß auf. 13 Volumensprozente. Es gibt gar nicht stehen, das ist der Klaus, das ist gar kein Kind Klaus da. Na, falsch, erst jetzt da. Hat er das richtig? Na, wart, jetzt, jetzt. Ich wart, jetzt kann ich da wieder schauen. Ja, jetzt schaust du. Ich bin gespannt. Sehr fruchtig, kirschig fast. Hast du vorgelesen, was hinten steht eigentlich jetzt? Oder hast du, was haben wir das auf? Warmer Sandboden und intensive Sonnenstrahlen prägen diesen Wein, ausgebaut im kleinen Holzfass. Ja. Allerdings so ausgebaut, dass er nicht da. Ich hoffe nicht. So war er zumindest nicht früher. Kein Morbus Gallicus, hoffe ich. Schau, geht nicht. Ich druck und es geht nicht. Wie ich sage, hoffentlich keiner. Nein, ist er sicher nicht. Schauen wir rein einmal, ne? Jawohl. So. Ah. Ist dann ja. Da braucht auf jeden Fall Luft. Ja, Luft braucht, Luft braucht, ja. Zum Wohl trotzdem einmal. Bin gespannt. Jetzt bin ich gespannt jetzt. Dann Prost, mein. Hast du gut getrunken? Ja, klar, lass ich da gut trinken. Ja, aber er braucht Luft. Er braucht Luft, eindeutig. Ein bissel kalt ist er auch. Ja, aber das stört mich zum Beispiel gar nicht. Ah, das ist gut. Ich hab einen Rotwein gern kühl. Ich halt gar nichts von dieser Zimmertemperatur-Idee. Also net so kalt wie en Weißwein, das net. Ich halt aa nix davon, weil wenn ein Rotwein 20, 25 Grad hat oder im Summer 30 Grad, is er zu warm. Wenn er hat 12, 15, wenn er 15 Grad hat, is er grad richtig. Gut. Einmalig. Sehr fruchtig. Einmalig. Ja. Aber er braucht die Luft, er braucht so die Luft, er braucht die Luft. Holz ein bissel im Hintergrund. Nein, merk ich net. Das schmeckt man mehr sogar, was du durch die Nase ausatmest, merkst du immer die Vanille fast mehr als die bittere Eiche. Ja. Also na Holz, also, wie man so gesagt hat früher, faseln tut er net. Nein, nein, der net, nein, nein, der net. Muss man echt sagen, ja. Ja, kann man durchaus auch nehmen, ja. Wobei, natürlich bekannt für die Weißweine, muss ich ehrlich sagen. Also, der Wolfgang sagt, mein Glühwein schaut genauso aus. Naja, wieder ein Roter sein, ne? Wieder ein Roter sein, ja. Naja, gut, pass auf, da spielen wir gleich wieder Rot. Da weiß man. Naja, da passt jetzt zum Fasel, passt natürlich auch ein Lied, was Fasel vorkommt. Das sowieso, weiß ich schon was. Muss wieder hochrucken da. Ich muss mich erst einstellen. Ich weiß nicht, das ist der nicht immer gleich eingestellt? Natürlich nicht, er hat ja nur einen Stuhl. Das ist sowohl fürs Klavier, für den Computerarbeit, als auch hier für die Bawlatschen. Das ist natürlich immer andere Einstellungen. Ja, das ist ein Krampf, ne? Ja, und immer die falsche natürlich, ist auch klar, ne? Das ist, du brauchst einen programmierbaren Ja, das war was, ja. Ja, nein, nein, so wie es es beim Auto gibt, ne? Ja, ich weiß, ja. Ja, ich will nicht auf Elektronik sitzen. Wobei, eigentlich, wenn ich mir die Studios anschaue, ist was wurscht. War schon wurscht. Aber drauf sitzen ist dann doch wieder was anderes. Doch wieder was anderes, ja. Das ist genau in der Nähe meiner Hämorrhoiden dann. Das hat's vielleicht weg. Die schrecken sich. Glaub ich nicht. Die schrecken sich. Die schrecken sich, ja. Ich weiß nicht, ich weiß nicht. Na gut, gehen wir so. Ja, bitteschön. Welche Tonart haben wir eigentlich? In Berta, glaub ich. Ich bin ein Habertanz, ich halt nix auf en Pflanz. Mei große Leidenschaft gilt nur dem Rebensaft. Hab ich ein Glasl Wein, fallt mir kein Unsinn ein, nur dass ich manchen Tag ganz friedlich sag: Ich brauch kein ganzes Fassl Wein, die Gattung is mir wurscht. Nur gut muss halt das Tröpferl sein und das mir löscht mein Durscht. Ich hab mit 3, 4 Liter gnug, da geh ich eher wett. Mit Wasser nur lasst's mich in Ruh, denn das mag ich wirklich net. Mit Wasser nur lasst's mich in Ruh, denn das mag ich wirklich net. Ich hab das ausprobiert, hab ziemlich lang studiert. Ich brauch den Wein zumeist, ja, nur als Arbeitsgeist. Den kann der sich in mir, den Viertel Wein trinkspier, hebt sich mein Humor, drum hört's mir zu. Ich brauch kein ganzes Fassl Wein, die Gattung is mir wurscht. Nur gut muss halt das Tröpferl sein und das mir löscht mein Durscht. Ich hab mit 3, 4 Liter gnug, da geh ich eher wett. Mit Wasser nur lasst's mich in Ruh, denn das mag ich wirklich net. Mit Wasser nur lasst's mich in Ruh, denn das mag ich wirklich net. Bumm, zack. Oh, ich brauch kein ganzes Fassl. Das richtige Lied fürs Fassl. Das richtige Lied fürs Fassl, 8:55, danke schön. Jawohl. Markus R. sagt, wir sehen uns morgen. Jawohl. Jawohl, morgen beim Lendnerkarl sehen wir uns. Das letzte öffentliche Konzert in diesem Jahr von uns. Das letzte öffentliche morgen, ja. Beim Karl Lendner morgen, freu ich mich. Und das vorletzte für uns. Übermorgen sind wir dann noch bei einer Firmenfeier. Ja, Firmenfeier. Und das war's dann. Und dann starten wir am 9. Jänner wieder beim Daschler. So schaut's aus, beim Daschler. Ich weiß wieder um, das ist ein Wahnsinn. Das ist ein Schluckerl nehmen. Wahnsinn. Nimm einen Schluck, nimm einen Schluck. Ich mach auch gleich eine. Wenn bei einem digitalen Sessel ein Strom ausfällt, ich weiß nicht. Das hat meine Mutter gehabt, mit dem Fernsehsessel, einen elektrischen zurückgefahren, dann ist der Strom ausgefallen. Dann liegst du in der Und dann sagt: „Was mach ich jetzt?“ Sag ich: „Na ja, wart, bis der Strom wieder kommt, oder halt, oder du musst die Feuerwehr rufen.“ Also aufs Klo musst, hab ich gesagt, musst die Feuerwehr, die müssen dich da rausheben. Das ist halt. Da liegst du drinnen. Ja, ja. Ja, und dann, ich mein, irgendwie tät man sich vielleicht aus, aber munter war's nicht. Na ja, gut, ich hätt sich auch rausgekämpft. Rausgekämpft, ja. Seitlich um einmal dran, na ja, weißt du, dann halt, sind die Lehnen im Wege und so. Ja, da ist alles, na ja, und dann fällt man tief, nicht? Ja. Also, na ja, auf jeden Fall, ja, das ist ja. Schau, Alexander Hauser ist da, grüß dich. Grüß dich Gott, servus. Komponist Leopold Kruschnick, sagt der Manfred Kraft. Jawohl. Jawohl, jawohl, das ist halt, das ist die geballte Ladung Schwarmwissen der Pawlatschis-Dingers. Ja. Was hat sich da die Woche, Patrick? Die Woche hat sich, am Wochenende, was war denn letzte Woche? Das ist schon wieder so lang weg, ich denk schon wieder an diese Woche. Ja, ich hab mir gedacht, ich frag dich, weil ich war so. Es ist schon abgehakt bei mir gewesen jetzt da. Geh's durch, geh's durch. Warte, muss ich mal durch. Ja, warte mal, ich bin gefahren, wann bin ich gefahren? Am Mittwoch. Am Mittwoch bist du weggefahren, genau. Am Dienstag, oder haben wir am Mittwoch nochmal gespielt? Hast du es nicht verspätet? Was haben wir noch gespielt letzte? Na, sag einmal. Weihnachtsfeier? Was haben wir letzte Woche noch gespielt? Haben wir da nicht noch in der Stadt gespielt? Beim Karl, beim Karl. Ich glaub, da haben wir nur in der Stadt gespielt, oder? Haben wir nur in der Stadt gespielt? Was von uns gemeinsam war. Bei mir hat sich viel, viel da, aber so viel, dass ich nicht einordnen kann. Ja, eben, ich hab auch so viel gehabt. Ich weiß es nicht. Angefangen von Christbaum kaufen und die ersten Weihnachtsgeschenke entgegengenommen und auch ausgeführt sozusagen. Dann hab ich mich um den Wein gekümmert. Dann hab ich Wein kosten müssen. Dann hab ich mich darum gekümmert. Wein hab ich kosten müssen, wirklich. Was du. Ja, das ist schon, also, das sind die Sachen, die sind mir hängen geblieben jetzt, weil die Kisten da jetzt vor mir stehen sehen. Ich meine, jetzt, wenn man sich anhört, die Kiste, es erzählt hier ein CEO von einem Am Freitag haben wir die Dings, unser Morgen schon gehabt, na klar. Natürlich, natürlich. Ich weiß schon. Du bist weg. Dienstag haben wir gespielt, richtig. Dienstag haben wir gespielt. Ich hab dann gleich mal ausgegeben, am Donnerstag gleich ausgegeben, 2000er. Beim Zahnarzt war ich auch. Da war ich auch noch. Zwischendurch, ja. Da war ich auch noch. Und da war ich Montag. Morgen bin ich. Das letzte Mal für die nächste Zeit. Morgen bin ich. Autoservice hast du gehabt? Autoservice. Das hab ich diese Woche Freitag. Autoservice ist gut. Zwei blaue hingelegt. Also blaue sagt man nimmer mehr. Ich hoffe, es ist bei mir nicht der Fall, aber was weiß man. Kennt das, glaubst du, noch wer von den Jungen, der den Schilling gar nicht mehr kennt? Zwei blaue? Ja, also ein grüner und ein blauer, nicht? War der Hunderter und der Tausender. Ein grüner und ein blauer. Der Kilo war auch der Hunderter, nicht? Hunderter, ja. Kilo, komm, Kilo. Schilling, Schilling, alles in Schilling. Kilo kennt man jetzt auch noch sagen. Kennt man jetzt auch noch sagen, ja. Aber der grüne. Der ist auch wieder grün, ja. War auch wieder 100, das passt halt eh noch, aber der Wert ist eh ungefähr gleich geblieben, wenn man ehrlich ist. 100 Schilling, 100 Euro. Ja, fast, ne? Fast, ja. Wenn man ehrlich ist. Aber der blaue, ein Tausender, ein blauer, das gibt's ja, ne, weil's das gar nicht gibt als Note, nicht? Also 500 auch schon eingeschränkt. Ja gut, nicht, dass ich viel hätte, ne? Es gab ja 5000er auch. Hat's gegeben? Der Mozart, der Violette, der Mozart war das, ja. Wurde dann auch eingestellt, glaub ich, weil das hat irgendwie nicht. Aber glaubst du, sagt man das heute noch bei den Jüngeren, ein blauer? Weiß ich nicht. Oder soll ich da jetzt hab ich zwei blaue gezahlt, also zwei Tausender. Aber Tausender gibt's ja gar nicht mehr, nicht? Es gibt ja eben nur 2000 Euro, nicht? Aber 2000er, so wie früher, zwei blaue, gibt's ja. Aber man sagt das halt so. Auf jeden Fall hoffe ich, dass das jetzt wieder halt eine Zeit. Stell dir vor, die Kabel sind blank und setz dich in den Stuhl. Na, habe die Ehre. Ja. Dann hast du einen Strom in der Arsch, wie man sagt. Das kann man sagen. Aber wirklich wahr, na, furchtbar. Ein Fuffi war eine Freud. Ein Fuffi, ja. Der Fuffi war der 50er, nicht? Aber ja, ich mein. Der 50er, ja. Ein Fuffi, oder? Hat man schon gesagt, so ein 50er, ne? Bei uns, ich kann mich, die haben ehrlich Bei mir auch nicht. Nein, haben wir ehrlich nie gesagt, ne? Ja. Aber ist mir bekannt, ja, der Fuffi. War aber mehr in Deutschland eigentlich, der Fuffi. Ja, oder im Westen drüben, ne? Allerdings, ja. Haben wir nicht, nie, nein, gar nicht, ist mir gar nicht so, bei uns nicht geläufig. Bei deutschen Freunden weiß ich das schon, ja, der Fuffi. Ja. Aber ich denk aber oft zum Beispiel nicht dran, wenn ich mir denk, ja, ich kenn das eher, das ist deutsch, dass das sehr oft eigentlich westösterreichisch auch sein kann. Fleischkäse. Ja, sagen sie in Tirol auch zum Teil, zum Leberkas, viele Begriffe, ja. Sehr Interessanter ist, dass die Fleischkäse sagen und in Bayern sagen sie aber da Leberkas dann wieder. Ja. Das ist hochinteressant zum Teil. Ja, das ist Warum das so ist, ja. A Fuffi war der Freud. Was, der Sigmund Freud war der Fuffi? Der Sigmund Freud war am Fuffzger, ja. Ach so, so meinst. Der Sigmund Freud war am Fuffzger. Naja, aber da steht ja, a Fuffi war a Freud, war der Freud. Und nicht am Fuffi war der Freud. Am Fuffi war doch nicht der Freud, oder? Glaub ich auch nicht. Naja, weiß ich nimmer mehr. Wo war denn der Viktor Kaplan drauf? Mit der Kaplan-Turbine, der war auf irgendwas drauf auch. Vielleicht am Zwanziger. Irgendwo war der, naja, der Zwanziger war die Semmeringbahn, ne? Der Geger? Der Geger. Ja. Ja, das war der berühmte 20-Schilling-Blick. Das war der Zwanziger. Am 50er, na, der Freud am 50er wird schon stimmen, ja. Oder ja. Am 100, wer war am 100er? Nein, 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 glaub ich nicht, der 50er wird schon stimmen. Aber zu meiner Ehrenrettung möchte ich sagen, David, du musst halt präzise schreiben, weil da steht a Fuffi. A Fuffi war der Freud. Und da hätte ich schreiben müssen, am Fuffi war der Freud. Da hätte ich's auch nicht gewusst. Warte, ich spiel mal gleich. Schau, Alexandra Karbach ist da. Servus, grüß dich. Jawohl. Ja, der falsche 50er passt drauf. Der passt drauf jetzt, ja. Bravo, Wolfgang, eine mörderische Idee. Auch verschrieben. Aber das ist sicher die Autokorrektur. Also mit der mach ich auch was mit. Die Autokorrektur ist für mich. Ja, es ist. Ich mein, wenn ich normal schreib, was man ja eh, was ich bei einem E-Mail was macht, okay. Ja. Ja, und selbst da ist es manchmal. Aber bei WhatsApp. Und so bei WhatsApp, wenn du irgendwelche speziellen Fachausdrücke oder aus dem Wienerischen oder Kontragitarre haben oder irgendwelche solche Sachen verwendest, ich muss mir das noch und noch mal durchlesen, wenn ich beim Klausi was schreib, ist mir wurscht meistens. Also es ist oft so unerkenntlich dann nachher, was ich da eigentlich wollen hab. Wahnsinn. Bei einem anderen kann das durchaus peinlich sein, der mich nicht kennt. Ne? Naja, ich mein, aber die meisten gehen davon aus. Da kommt ein Fuck you und was weiß ich, was ist da schon gestanden dann. Ja, ja, ja. Aber man kriegt's halt auch oft mit, nicht? Im Chat, nicht? Da stehen ja oft Sachen und du weißt ganz genau, okay, schreib nur, schreib nur, da hab ich Inschlag zu. Aber da steht irgendwas und du denkst, okay, alles klar, nicht? Schnell geschrieben. Und jetzt muss man halt dann überlegen, nicht? Was war gemeint? Das ist ein Wahnsinn. Schau, der Carlos Martinez. Könnt ihr Du hast den Farbfilm vergessen spielen? Nein, können wir nicht, das ist natürlich ein deutsches Lied von der, deutsches Lied, ja. Von der großartigen, muss ich sagen, von der ganz großartigen, wo der Name jetzt nicht einfällt. Doch, der Freud war am 50er, ja? Doch, ja, ja, schon lange geklärt, schon lange geklärt. Ich war mir immer noch nicht sicher. Jetzt haben sie aber schon mehrere geschrieben, aber jetzt bin ich mir ganz sicher. Na, hörst, wie heißt denn die deutsche Punksängerin? Nina Hagen? Nina Hagen. Ja, ja, freilich, ja, ja. Nina Hagen, wie gesagt. Und die ganz großartig, es war zum Beispiel mal lustig, ein Lied wie dieses einmal als Wiener Cover zu spielen. Ich meine, jetzt nicht ins Repertoire aufzunehmen, das vielleicht nicht, aber das wär schon lustig. Das war ein Hit. Farbfilm vergessen, mein Michael. Nun glaubt uns kein Mensch, wie schön's hier war. Haha, haha. Den Farbfilm. Das muss man halt wienerisch machen. Das war aber eine lustige Idee. War eine sehr lustige Idee. Wolfsberg und TV ist da. Grüß euch. Ich lieg mit dem Fieber danieder, na geh, wird morgen wieder passen müssen. Hat's den erwischt, ja. Hast du eh schon auf Instagram geschrieben, Klaus? Oh weh. Na, schad. Also, gute Besserung. Es ist natürlich auch schad, dass wir uns morgen nicht sehen, aber natürlich eher schad, dass du mit dem Fieber danieder liegst. Ja. Naja, neues Jahr, neues Glück. Neues Jahr, neues Glück dann. Oh du, aber dann wünsche ich dir gute Besserung. Alles Gute. Okay, noch einen Schluck vom Schluck. Wir nehmen einen doppelten Schluck auf dich, Wolf. Zu einer guten Besserung und naja, damit. Eine doppelte Nummer. Ich geh sparsamer trinken. Weißt du warum? Weil ich eh schon so da war, das ist ein leichter Terrassenschüttwein fast, weißt du, das ist, weil so ganz leicht ist er gar nicht. Nein, nein, das. Schau, der Wolfgang sagt, der Kaplan war auf einem Hunderter. Dann war der Kaplan am Hunderter, okay. Oder auf einem, wie er richtig sagt. Es hat ja auf dem neuen nicht, dann auf dem neuen. Aber am alten Hunderter war der Kaplan, das weiß ich halt, da hat mir der Opa das erklärt mit der Kaplan-Turbine und so. Der war ganz stolz, als kleines Kind. Ja, na, alles Gute, Wolfgang. Schad natürlich schon. Nina Hagen, Farbfilm, ja. Na, das war wirklich der Pap. Aber du wissen nicht. Wie hat das geheißen? Verdammt lang her. Na geh, find. Das hab ich kennt auf jeden Fall früher, wie ich noch klein und jung war. 500-Schilling-Schein war Otto Wagner oder Josef Ressel, je nach Druckserie. Am 500er war der Otto Wagner. Am 500er. Ja gut, den hat's ja wirklich selten gegeben. Oder? 500 hab ich öfters. Ah, Blödsinn, ja, 500 nein. Schilling, Schilling, net Euro. Natürlich, in Schilling, ja, oder? Ja. Schilling, ja, ja. Ich hätt, ja, und am 5000er war der Mozart, ne? Aber Otto, ja, ja, Wagner, genau. Kann ich mich erinnern, Josef Ressel, ja, stimmt. Ressel kann ich mich auch noch erinnern, ja. Stimmt auch. Schau, die mag ich, jawohl. Und wer war am Blauen drauf? Am Tausender, ja. Der Schrödinger, oder? Schrödinger war, glaub ich, ja, kann sein. Tausender, kann das sein? Ja. Siehst du, ich hab halt nur gemerkt, den 20-Schilling-Schein. Den hab ich kennt. Und auf der 10-Schilling-Münze war die Wachauer Goldhauben drauf. Drauf, ja. Das weiß ich auch noch. Den Rest war, und irgendwo am Schilling, glaub ich, war die Edelweiß, die drei Edelweiß. Oder Enzian oder was das war. Enzian, Edelweiß, glaub ich, Edelweiß, glaub ich, ja, irgendwas. Naja, ist ja wurscht, gibt's ja schon lange nimmer mehr und ja. Weitkeit ist da, Ulrich, jawohl, ganz großartig. Na gut, dann haben wir, was haben wir jetzt gesagt, haben wir eine? Ja, einen falschen 50er. Falschen 50er, passend, ja, klar, zum Gerstl-Thema. Was ist denn das? Dora. Nochmal, ja. Ich hätt schon eine gefunden, glaub ich. Mei Freund und ich, mir ware so was gspannt. Mir haben im Park einmal einen alten Mann sei Börsel heimlich aus der Taschen gezogen, sind gerannt und haben uns voller Lachen gebogen. Da war ein ganz ein neier 50er drin, vor Freud bin ich gleich zu meinem Vater hin. Hab ihm ihn gezeigt und gleich ein Ohrfeig gekriegt, die hat bei mir so richtig gewirkt. Drauf sagt er: „Blöder Bub, hör gut deim Vater zu.“ Ein falscher 50er ist kein Gfängnis wert, es hat schon mancher um sei Freiheit gerät. Drum nimm's Papierl lieber schnell in die Hand, zerknitter's fest und nachher hau's an die Wand. Dann dreh dich um und geh in die Welt hinaus. Wer treibt den ab und zu ans Elternhaus? Und meint's das Schicksal ja ist schlecht mit dir, komm zurück zur Mutter und zu mir. Nach Jahren schrieb ich einen Brief nach Haus: „Liebs Mutterl, ich weiß nimmer ein noch aus. Ich hab ein wunderschönes Madel gehabt, doch hat ein anderer sie mir weggeschnappt. Ach Mutter, du, ich bring das Luder um und geb ihr meine ganze Freiheit drum.“ Da kommt im letzten Augenblick ein Brief, der mich noch zur Besinnung rief. Drin steht: „Mein lieber Bub, hör deiner Mutter zu. Ein falscher 50er ist kein Gfängnis wert, es hat schon mancher um sei Freiheit gerät. Drum nimm's Papierl lieber schnell in die Hand, zerknitter's fest und nachher hau's an die Wand. Wegen so einem Madel ist das Leben nicht aus. Wer treibt den ab und zu ans Elternhaus? Und meint's das Schicksal einmal schlecht mit dir, komm zurück zum Vater und zu mir.“ Ein falscher 50er. Karl hat einer. Absolut leiwand. Was natürlich aa passt. Was natürlich aa passt. Jawohl. Zum Thema Wildcats. Super Sticker, 5 Euro von Wildcat, Video Game Controller. Looks forlorn in between the words "try again". Ja, ja. Jawohl. Jawohl. Bravo, Wildcat, ich dank dir herzlich. Das tut mir leid, Klaus. Ist das nicht? Soll ich machen? Ja, wart, ich trink vorher aus und trink frisch an. Schenkt mir zu wenig ein, wa? Das ist das Problem. Nein, wahrscheinlich trinkst zu viel. Das ist, ich hab noch nie gehört, dass einer zum Arzt gesagt hat: "Tut mir leid, ich schenk mir einfach zu wenig ein." Tut mir leid. Soll ich machen? Was saufen Sie so viel? Ich kann nicht so viel, Herr Doktor, ich schenk mir einfach zu wenig ein. Das ist unlogisch. Also auf die Wildcat, ich danke dir herzlich. Dankeschön. Für dein Schmattes. Für dein Schmattes. Ah, jawohl. Aber merkt man fort, wenn ein bissel Luft da ist, herrlich. Was mir so gefällt, ist, das ist einer, der nicht so zu samtig ist, sondern wirklich ein leichter. Ja, das ist, ja. Fruchtig noch immer. Die wechseln so ganz, es ist nicht so, der ist wirklich gut, so flüssig zu trinken. Hat mir geschmeckt, oder? Das ist einer, der sperrt nicht an, sondern der macht eher, dass du, geht noch ein Schluck. Ja, ja, nein. Gut, und mich hat noch kein Wein angesperrt. Also das ist Ah ja, ich hab schon ein paar schon gehabt im Laufe meines Lebens, ja. Ja, ein paar Sachen. Wolfgang ist beim Glühwein, jawohl. Susanne Moser ist auch am Start gewesen. Susanne ist auch da, servus, grüß dich. Was natürlich auch passt zum Thema Geld. Vorher, ich glaub, der Wolfgang hat das geschrieben, Bertha von Suttner war am Tausender. Ja. Wo war denn dann der Schrödinger drauf? Auf der Box. Auf der Box, worin Schrödingers Katze saß. Oder auch nicht. Nein, der war auf einem Geldschein drauf, das war. Kann schon sein. Ja, gut, das waren ja, die haben sich ja mehrfach gewechselt, ja, ja. Die haben sich mehr, so, wir sind ja schon so alt, dass wir das mitgekriegt haben, ja. Schau, die Wildcat musste ja ein neues Handy testen, ob Google-Konto, alles klappt. Seid die Ersten, jawohl, bravo Wildcat. Super. Weltklasse. Kannst du nicht öfters ein neues Handy testen müssen? Nein, war ein Scherz jetzt. Kommt eh immer was. Na, danke schön, danke dir. Die Maggie sagt, die Flaschen sind, ach so, die meint die Flaschen. Ich schon glaubt, die meint uns, die Flaschen sind zu klein. Ja. Ja, ja, das war sicher die EU. Ja, klar, wer sonst? Die Butelle? Die Butelle, meinst du, oder? Die Butelle, klar. Das haben sie gekürzt. Ja, es ist halt nur ein Dreiviertel Liter drinnen, was willst du machen? Was mich schon ärgert, zum Beispiel so wie bei manchen Joghurt oder sowas, ne? Das ärgert mich schon, dass da nur mehr 400 Gramm drin sind. Denk mir, her, dann macht's es teurer, seid's nicht so deppert. So deppert. Weil mir geht's ja, ich mein, klar, aber es ist ja trotzdem teuer, aber wenn ich einen halben Kilo hab, ich bin's gewöhnt, zum Beispiel, jetzt, ist mir jetzt eingefallen, beim Joghurt. Zum Beispiel, ja, ich bin's gewöhnt, einen halben Kilo. Ja. Also geht's mir einen halben Kilo, warum macht's jetzt auf einmal, man schaut genau gleich aus und ist nur aufblasener und da passen nur mehr 400 rein und ist trotzdem teurer geworden. Ist doch lächerlich. Wir wissen doch eh, sind ja nicht alle so deppert, wir wissen es eh, dass alles teurer geworden ist. Und das kann ja jetzt, weiß ich nicht, die Molkerei kann ja eh nichts dafür, die müssen das ja auch noch an, die zahlen ja auch noch an, weil rundherum alles teurer geworden ist. Genau. Nicht? So denk ich mir das halt. Ne? Aber ja, wie wir denken, mein Lieber, ist nicht immer so, ja, wie andere denken, weißt du. Das ist eine andere Welt. Das ist eine andere Welt. Der Paul Hartmann ist am Start, jawohl. Leider verspätet, na ja, aber du bist da, das ist wichtig. Aus München live dabei. Roland ist auch am Start, ja, grüße an alle. Ja. Der Wein gehört aufs Rezept, ja, gibt's ja nicht ein Lied, ja. Haben wir in Arbeit, haben wir in Arbeit. Ja, im Jänner gibt's es. In Wein auf Krankenschein. Der Schrödinger war am Tausender oben, sagt der Ulrich. Ne, schau, die Deutschen muss man fragen, was am Schrödinger oben war. Gfrett is auf der Welt, die Leute haben zu wenig Geld. Genau, jetzt, das passt genau jetzt da. Warte, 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 zuerst noch auf einen, Alexander Kaber sagt, ich muss hier mal Werbung machen, na freilich. Entspanne hier auf dem Sofa mit meinem Pawlatschisti-Hoodie. Super bequem, ist mein neuer Lieblingspulli. Na, das freut mich. Das freut mich. Ich muss sofort einen Schluck vom gräflichen Rotwein nehmen. Sehr zum Wohle. Bravo, bravo, Alexander. Das freut mich. Ein Pawlatschisti-Hoodie. Der Carlo sagt, der Joghurt passt nicht, Habeck ist schuld. Ja. Wenn der Habeck nicht schuld ist, ist der Putin. Wenn der Putin nicht schuld ist, ist der, wir haben alle, dann ist der Trump. Wenn der Trump nicht schuld ist, ist die österreichische Regierung. Wenn der nicht schuld ist, dann ist es Corona. Wenn das nicht schuld ist, dann was noch? Was hätten wir noch? Im Zweifelsfall auf jeden Fall immer die Wiener. Immer, immer, immer. In Österreich immer die Wiener. Die Wiener sind schuld, das ist mal klar. Wann's die Wiener net sind, die Burgenlandler. Richtig. Und sowieso die Politiker. Ja, alle, immer. Eigentlich eh alle. Eigentlich so gesehen hast du recht, Carlos. Habeck ist schuld. Stellvertretend für alle anderen Politiker. Ja, weh, weh. Die Shrinkflation, ja genau. Wie Inflation, aber to shrink, ja. Ja, aber mich stört das insofern, weil man denkt, ja, ich weiß eh, dass teurer geworden ist, hin und her, aber bei manchen Rezepten oder da manchmal echt, da wisst nicht, ich muss nachschauen, ah ja, da ist jetzt weniger drinnen. Manchmal stört's mich auch nicht, muss ich auch dazu sagen. Zum Beispiel, dass das dann so Mittelmaße sind, wo man denkt, leiwand, ne? Aber ja, es ist ja wurscht, ne? Schau, Nathalie ist da. Servus, Buben, bin grad bei einer Freundin. Sie hat heut Geburtstag und hat mich zu sich eingeladen. Liebe Grüße, Nathalie und ihren Katzen. Jawohl. Bravo, beste Grüße an die Freundin. Alles Gute zum Geburtstag. Schau, aus Bradenfurt, Dömchen ist da. Grüß dich Gott, Dömchen. Grüß dich Gott, servus. Genau, der Klimawandel haben wir auch vergessen. Der ist auch schuld. Der ist auch schuld, der ist auch schuld. Schau, Dömchen. Und prinzipiell ist das Wetter schuld einmal. Das Wetter ist sowieso schuld, weißt? Wetter. Und dann ist es eine sehr persönliche Sache auch, nicht? Sehr subjektive Geschichte. Weil zum Beispiel bei mir ist selten, oft nie die Schuld an mir, aber fast immer ist eigentlich der Patrick schuld. Ja, das kann ich da nicht helfen, leider, ja, ne? Ja, das ist so, aber das ist jetzt wahr. Na gut, Leute haben zu wenig Geld. Gute Idee vom Rudi Korbes. Ja, wann mer unser Weer betracht, da war's kein Wunder, wann mer lacht. Der Unterschied gegen frühere Zeit, da waren's halt noch ganz andere Leit. Am Kirchtag drunterm Schottenfeld, da hat's noch gegebt Silbergeld. Die Zwanziger, die sind umgeflogen, der Tisch, der hat sich gebogen. Ein Bochendl, ein golden Wein, hat auf kein Tisch nicht gefehlt. Doch schaut man heit, wie es zugeht dort, da drunterm Schottenfeld. Die reichsten Leit haben Grieder gemacht, Fabriken zugesperrt über die Nacht. Wo die Weber gewebt haben Seidenschein, steht ein Versatz ans Filiär. Von Bochendeln is längst keine Spur, jetzt liegt da jeder hinterm Tor. Ein Gsöchte blunzen, dass alles hält. Die Leit haben zu wenig Geld, ja, ein Gfritt is, ein Gfritt is, ein Gfritt is auf der Welt, ja, ein Gfritt is, ein Gfritt is, die Leit haben zu wenig Geld. Aber werner nach dem alten Schlag, wie's einmal war, kommt keiner nach. Eine Kernfigur mit Stöhl beinand, hernach derscht schon nicht vom Sunntagsgewand. Am Kipferl Zylinder dran, nach links ein bissel vierig schon. S Manchestereckerl, die Hosen gestellt, ein Pfeifen hat nicht gefehlt. So war der Werner Bürgersammann, nicht stolz, nicht übertrieben. Doch schaut man heit den Nachwuchs an, was is uns übrig geblieben? Ein Gigerl mit einem Dreierhut, die Gestalt die reinste Missgeburt. An Stiefeln keine Absätz dran, das Gewandl haben's von Dandler an. Das is so dünn wie Flusspapier, im Sack sin's miteinander stier. Zum Aufdrehen jedens Masel fehlt, die Leit haben zu wenig Geld. Ja, ein Gfritt is, ein Gfritt is, ein Gfritt is auf der Welt. Ja, ein Gfritt is, ein Gfritt is, die Leit haben zu wenig Geld. Jawohl. Voll, der passt genau dazu. Ja. Ein Lied müssen wir heute auch noch spielen, weil ich ja heute bereits in Sankt Meidling unterwegs war. Meidling, Meidling. Bei der Familie Franz M. sozusagen zu Hause war. Habe ein kleines Weihnachtspräsent auch mitgebracht, zwei Flascherl Wein, nicht? Hab mir gedacht, ja, müssen wir heute noch das Meidlinger L auch spielen. Das auf jeden Fall gleich erledigen, gleich erledigen, ist ja gar kein Thema. Müssen wir heute machen. Nur kurzer Blick natürlich, kurzer Blick in den Chat. Was für die Politiker verdienen nicht schlecht, die können ruhig schuld sein. Das stimmt eigentlich. Ja, ist richtig. Das war aber neue Klassifikation, sagst du, bei dem, was sie verdienen, sie müssen schuld sein. Sie müssen schuld sein. No pace vagabundus bringt der Wolfgang aufs Tapet. Ja, ja. Der Komet kommt sowieso. Der kommt sowieso. Die Welt steht auf keinmal Fall mehr lang, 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 lang. Die Welt steht auf keinen Fall mehr lang. Jawohl. So, naja, stimmt aber, weil der Wolfgang da reinhaut ein Achtel für die Freundin von der Natalie. Patrick ist der Größere von den 16er Buben. Ja, Wolfgang, das ist eine Beobachtung, muss ich sagen, alle Achteln. Alle Achteln. Das sieht man bei uns sogar beim Sitzen. Das ist der Größere. Wobei mein Oberkörper gar nicht so lang ist, ich müsst mal meine Haxen sehen. Schau, schön ist, wenn ihr zweistimmig singt, ne? Wenn wir's grad halbwegs zusammenbringen, ja. Ja. So, na gut, na, jetzt müssen wir, bevor wir das Meidlinger L, müssen wir schon die Freundin hochleben lassen von der Natalie. Mit einem gewaltigen Schluck. Ja, das ist aber eine gute Idee. Das ist eine gute Idee. Der Komet kommt jedes Jahr zu Weihnachten. Bravo, Manfred Kraft. Alles Gute zum Geburtstag einmal. So einmal. So schaut's aus. Und was werden wir spielen? Und was werden wir spielen? So ganz klassisch, oder? Jetzt. Hoch soll sie leben, hoch soll sie leben, dreimal hoch. Hoch soll sie leben, hoch soll sie leben, dreimal hoch. Ja, ich bin halt der Werner, ich kann nix dafür. Ich brauch nur, um selig zu sein, zwei Fiedel, ein Klampfen, ein Maurer-Klavier, ein Glasl voll heurigen Wein. Da wär ich wie warrisch, ganz wurlert und narrisch, bei so was, da bin ich ja grün. 10 Schilling für d'Schrammen und morgen fressen mer Grammen, das kann nur der Werner verstehn. Wann ich a Geld hab, bin ich Kaiser, da reiß ich Baam aus und Häuser. Doch wann ich stier bin und net verdraht, dann sagen die Madel alle, du bist halt net fad. Wann ich a Geld hab, leben die Wirten, die größten Schnorrer und aa die Nierten. Doch wann ich keins hab, bleib ich daheim bei meinen Weiberl und drah die Daam. Glaubst du, haben Pink Floyd gewusst, was bei uns am Tausender war? Wahrscheinlich nicht. Nur gesungen davon. Ja, nur a Geld, nur a Geld is das Schönste auf der Welt. Wann mer's aa net fressen kann, umso leichter bringt mer's an. Händel, Gans, Landen, Fisch müssen rennen übern Tisch. Ein Champagner noch dazu und dann traum ich's in der Früh. Wir sind a Weltpartie, oh ja, a Weltpartie. Wir sind die Weltpartie von Wien. Alle Leut kennen mich, ich bin von der Weltpartie, der Weltpartie von Wien. Wegen mir auf en Wein schenkt der Patrick 16 Leut. So haben's wir gern. A jeder singt a Liedl, aber jeder von uns singen kann, jetzt verstehen se mich. Wir sind a Weltpartie, ja, ja, a Weltpartie. Wurscht, auch für die Susanne Faber, weil das hat sie von Haus aus schon sich gewünscht, da werden wir sofort eingrätschen. Trettner sein, nur herein, greißter Jux für Groß und Klein, a jeder Schemel nei lackiert, wirklich frisch geschmiert. Eine Fuhr, eine Tour kostet 20 Groschen nur, eine Reise voller Spaß, ohne Reisepass. Jeder rutscht sich, wie er kann, aber vorwärts gehn mer's an. Schön is so a Ringerspül, des is a Netz und kost net viel, kost net viel. Damit auch der kleine Mann sich eine Freude leisten kann, leisten kann. Immer wieder vorweg und dreht sich da am selben Fleck, selben Fleck. Man kann sagen, was man will, aber schön is so a Ringerspül. Drunt im lichten Tal, hint beim Alserbach, steht a alte Kraxel mit em Schindeldach, wo die Fenster sin fest verschmiert mit Leim. Dort, wer's wissen will, bin ich daheim. Wer mich suchen will, braucht kaa halbe Stund, denn wie's falsche Geld, so kennt mich alles am Grund. Es gibt kaa Madl, des net is in mich verbrennt und den Steyrer Klausi dort net kennt. Ballett. Vor 20, 30 Johr, da war am Kiener genau allein. Da hat's sonst nix wie saubere Buam und saubere Dirndl geben. Und haben se wo tanzt und umgestrampft, des war e gewisser Freid. Ja, sehn S', das waren halt dazumals noch kerngesunde Leit. Wann Resikatl gesungen haben, des war gewiss kaa Pflanz. Kecke Tanz und Lieder war man von den Dirndl gewannt. Der dicke Pepe Kordel und der Franzl, alle drei. Ja, haben se wo tanzt und umgestrampft, da war man glei dabei. Heit geht's mim Singe schwer, mir haben kaa Stimm net mehr, Tanzlieder net so, mir sin aus Stei und Stroh. Jo, jo, mir geht's schon ein, da muss a Fehler sein, mir haben auf der Welt keiner mehr a Geld. Wer, nimm mich gern heim zu dir, zu dir auf meine Haberei. Traum jede Nacht von dir und von meim Bier im Stammlokal. Stehn die alten Beisel noch, die gingen mir so. Mir haben en Wolkenkratzer da, du. Ich bin schon ganz bei dir. In San Francisco heißt es dann, ich find da kein Hocken mehr. Haben's noch im Prater Luftballon geblasen, her zu mir, dass ich was hab von dir mehr. Schabadaba. uff de Gass mit Bussel sali an. Kennt ich nur heim von do, schau ma do, i bab do, be bab do, i Bussel sali an. Kennt ich nur heim von do weg. Yes. Hat mit Geld, nein, mit Geburtstag angefangen. Geburtstag angefangen, is hart weitergegangen mit Wern, is übers Geld gegangen und schließlich wieder in Wern. In Wern hat's geendet. Verendet. Jawohl. Bravo, auf jeden Fall, alles Gute zum Geburtstag noch im Nachhinein. Alles Gute. Also im Nachhinein ist gut, also, wir kennen uns ja gar nicht, nicht? Aber das macht ja nix. Alles Gute, alles Gute. Passen wir auf die Natalie auf. Und natürlich herzlichste Grüße mit diesen Liedern. Alle, die auf solche monumentalen Potpourris anfahren. Und die Achtel von 9, danke schön. Ich kann euch, danke. Könnt ihr bitte den Steirerbub spielen? Mittwoch ist der Todestag von meinem Pap, von meinem Dad, vom Raffi. Kriegst du es auf der zusammen? Ja, sicher. Ja? Ich meine nicht, dass wir's wirklich kennen. Na, machen wir dann, selbstverständlich. Ui, den haben wir, die spielen wir immer nur einmal im Jahr. Kann man den Text überhaupt noch? Ui, mal nachdenken. Ist ja wurscht, es geht ja um das Wesen sozusagen, gell? Ja. Die Musik macht auch wohlig Kribbeln zwischen de Ohre, sagt der Roland. Unser Saupreis, voll dabei. Jawohl. Jawohl, bravo, Roland, freut mich. Ganz laut, sagt der Wolfgang. Schau dir was an, die Achteln. Danke schön. Ich danke euch vielmals. Ja. Und ich würd sagen, nachdem, ja genau, einblenden, ich muss einblenden. Ich wurde darauf hingewiesen, wo ist denn das jetzt da wieder da? Ja, okay. Du Blende, da schau her. Falls euch die Musik taugt, seid so gut, haut einen Schmattes in den quasi virtuellen Hut. Jawohl. Möglichkeiten, wie man uns unterstützen kann, findet ihr in der Videobeschreibung. Es gibt natürlich PayPal, es gibt eine Online-Überweisung, man kann Kanalmitglied werden, man kann Superchats hier loswerden, man kann in unserem Fanshop Merchartikel einkaufen. Es gibt unzählige Varianten, uns sozusagen zu sponsern. Immer, ja. Ich mein, die wirklich Leiwanden machen natürlich alles. Die bedienen natürlich an jedem Kanal, wo's geht. Na, wir täten uns freuen, wenn ihr was reinhaut. Was ihr denkt dann schon langsam, müssen wir schon vom Weihnachtsgeld auch reden, gell? Der Mensch lebt nicht vom Wein allein, nämlich. Aber es kann auch ein Weihnachtsgeld sein, sozusagen. Ganz genau. Na, wir schauen, so Sanne Faber, danke Burschen. Na, gern, also, eh klar, ist ja. Wenn man weltberühmt werden wollte, müsste man vielleicht Viennese-Songs klampfen und trällern. Ja, wahrscheinlich. Wahrscheinlich, ja. Aber man, weißt eh, wie das so ist. Weihnachtsschmattes unterwegs, sagt die Maggie, Wahnsinn. Maggie, danke schön. Der Steirerbub und aber Rosnatur, jawohl. Die Einsamkeit, würde ich sagen, muss sehr gerne, sehr gerne, machen wir dann auch. Und ja, wie gesagt, das kann ich wieder ausblenden. Also wie gesagt, Botschaft angekommen, es wäre ganz, ganz leiwand, wenn's was reinhaut. Und wenn ihr sagt, ja, ich hau einen größeren Betrag rein, weil Weihnachten ist, freuen wir uns natürlich. Und wir freuen uns ganz genauso, auch über kleine Beträge. Kleine Beträge, genauso. Es ist in Zeiten wie diesen, man zahlt ja eh nicht für die Betragsgröße oder was, nicht? Dass man sagt, wie bei Lieferkosten, na ja, ein Leiberl zahlt sich nicht aus, ich bestelle gleich fünf, was uns natürlich lieber ist, keine Frage. Aber wie gesagt, natürlich also, ist uns lieber, aber man kann auch kleinere Beträge reinhauen. Es geht ja, man muss sich ja wirklich vorstellen, es geht da ein Kerl herum, ein Hut, die muss ja gespielt und an jeden geben. Hau was rein. Sei so gut. Und wir danken euch herzlichst jetzt schon für eure Großzügigkeit und selbstverständlich, Susanne, für welchen Eingriff bekommst du? Ach so, wegen dem Bauch. Ja, gut. Ein Netz kriegt er. Hat das einen Namen? Irgendwas? Ja, nein, ich hab dann einen Narbenbruch, hab ich, nicht? Also Bauchwandbruch nennt sich das. Nein, und da wird aufgeschnitten und dann krieg ich so ein Netz eingesetzt, ja. Sowas wie Bauch. Wird an der Flachsen ein Netz angenäht? Wird an der, ich schneid auf, an der Flachsen montiere ich das Netz und in 2 Wochen kann ein Panzer drüber fahren. So war das. 14 Tage, hat er gesagt. Grüß euch, sagt Judy Austria, also Judy Austria. Judy Austria. Heißt es Judy? Wahrscheinlich, oder? Judy? Ich vermute mal. Judy Austria. Servus, jawohl, grüß dich Gott. Schön, dass du dabei bist. Hubert aus Garmisch-Kirchen ist auch da. Hab einen Fünfer in euer Kerberl gelegt, schöne Grüße aus Garmisch. Siehst du das? Hubert, danke schön. Vergelt's Gott, muss man sagen. Vergelt's Gott, gsehn's Gott. Vergelt's Gott, gsehn's Gott. Das war am Land schon leiwand irgendwie. Da in Wien, wenn wir in der Kirche waren als Kinder, net, und da haben wir gesessen, wenn der Klingelbeutel gekommen ist, hat der Vater immer, hat ausgeteilt bei die Burmer, net, weil mein Bruder und mir, jeder hat a Münze gekriegt, weiß nicht, wenn wir einen Fünfer, einen Zehner, Fünfer, Zehner, je nachdem, ja, bei uns, ja. Und dann so, geht's gut. Und da, also geht's gut, ganz selten, in Wien ganz selten. Und dann am Land war irgendwo, wenn man da wirklich am Land, also nicht in den Kirchen, es ist ja trotzdem eine Stadt, aber irgendwo am Land, und mir das so taugt, weil der ist immer durchgegangen und dann hat er noch einer gehabt und der Mesner hat gesagt: „Vergelt's Gott“, der Geht's gut, nicht? Geht's gut. Und der andere hat immer drauf gesagt: „Gsegn's Gott.“ Also gesegnet, vergelt's Gott, segne es Gott, segne es Gott, so irgendwie, ne? Segn's, gsegn's Gott. Und das ist aber durchgegangen. Und ich hab das Kind, ich hab echt, geht's gut, gsegn's Gott, geht's gut, gsegn's Gott, geht's gut, gsegn's Gott, geht's gut, gsegn's Gott. Unglaublich. Und ich hab mir das nicht reinhauen traut, weil ich mir gedacht hab, ich muss auch was sagen. Ich muss auch was sagen, nicht? Ich hab mir gedacht, ich will das nur reinhauen. Ich kann gar nichts dafür. Aber nachdem der Vater auch nichts gesagt hat, hab ich dann auch nichts gesagt, ne? Passt das so auch, ne? Na, sicher, natürlich, ne? Das ist ein Wahnsinn, ja. Schau, der Snoop Dogg Doggy Style, weil heißt, ob das Bauchnetz gerissen ist. Na, weil ich da, ich mein, ich will jetzt da nicht das Ding, aber siehst du, dieses unförmige Ding hier, das ist entgegen mancher Behauptungen tatsächlich nicht Wampen, also, sondern das ist quasi das, was eigentlich drinnen sein soll. Flach sein sollte, ne? Ja, ja. Ist nix sonderlich Gefährliches, muss man auch dazu sagen, wenn nicht zum Beispiel, also gefährlich, wirklich gefährlich ist dann, wenn ein Stickel vom Darm mit reinrutscht, ne, dann hast du sofort einen Darmverschluss, ne? So was halt, aber ja. Was man sicher so. Na ja, pass auf, Freunde, warte mal. Weißt du, wer grad da ist? Ja, ich seh's. Ich hab ihn grad gesehen. Ein Weinviertler, auch ein Weinviertler ist da. Andreas Christina ist da. Servus, grüß dich Gott. Jesus, bin ich doch glatt wieder mal in der Bawlatschen gelandet, schon länger her, dass ich da war. Ja, Schande. Grüß euch miteinander, ja, das gefällt mir. Zeit ist es geworden. Freunde, haut's eine. Freunde, haut's eine für unseren, ja, fast. Ja, na ja, also, jetzt können wir schon sagen, bawlatschenmäßig, ja, seit den 20er Jahren. Seit den 20er auf jeden Fall dabei. Voll dabei. Oder? Andreas Christina war selber zweimal schon in der Bawlatschen drinnen. Jawohl. Und seid so gut, haut's eine. Eine Orgie an Rudi Achtel. Gehen wir, gehen wir. Für die Wiedersehensfreude mit unserem Andreas Christina. Jawohl, jawohl. Da müssen wir sofort ein Zunkersches. Jawohl. Sofort einen gewaltigen Schluck nehmen, nicht? Ja, Schluck eine. Ja, zum Wohle. Andreas Christina ist wieder da. Grad rechtzeitig zum Steirerbuam. Muss man sagen. Ja, genau. Ja. All my stuff, jawohl. Leben am Land versus Leben in der Stadt. Ja, wirklich, das war unglaublich. Ja, aber Snoop Dogg Doggy Style. Ja, also ich hoffe, ich hab das beantwortet, deswegen war, ja, und weil das halt der, jetzt angeschaut, weil das ist von einer Operation, nicht? Von da kommt das. Ja. Der Roland sagt, der märkische Schriftsteller Hans Fallada, oder Fallada, na, Fallada wahrscheinlich, hat gern den Steigerbuam geschmettert. Und den Steirer, wirst meinen, ne? Laut Überlieferung, dem Weine war er auch zuträglich. Na ja, das gibt auf der ganzen Welt ganz in Ordnung die Menschen, ja. Der Opferkreuzer damals war das 10 Schilling, ja. Der Opferkreuzer. Bravo, Hannes Spießlehner. Und das war so super. Da in der Kirche. Grüß Gott, gsegn's Gott, grüß Gott. Und ich hab gedacht, Alter, das ist ja Wahnsinn. Gsegn's Gott. Ja, wirklich, es war grüß Gott, grüß Gott, gsegn's Gott, grüß Gott, gsegn's Gott. Das ist so dahingegangen. Unglaublich. Ja. So kommt man auch zu Geld, wenn man sich das Geld für den Klingelbeutel einfach einbehält. Das ist wenig. Nein, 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 um Gottes Willen. Nein, nein. Muss ich aber wirklich sagen, hab ich nie gemacht. Nein, das hab ich nie gemacht. Niemals. Nein, außerdem, das hat ja, mein Vater ist an mir gesessen, außerdem. Nein, aber das war legendär. Nein, wirklich nicht gemacht. Nein, niemals. Ich denk, nennt sich Hernie. Das, ja, kann sein. Ich weiß nicht. Eine Hernie ist ein Bruch. Hernie, ja, was weiß ich. Hernie, ja. Das ist ein Bauch, ich glaub, Bauchwandbruch, Bauchfellbruch. Im Prinzip ist es ja wurscht, wie es heißt, aber. Und das war eben schon, im 10er Jahr war die Operation komplett aufgeschnitten und da ist das halt dann entstanden. Nur ist halt das halt mit der Zeit immer gedacht, aha, das gehört dazu, das wird schon weggehen. Das ist immer nicht weggegangen, ist immer größer geworden. Und natürlich mit den Jahren, wo ich dann doch viel angenommen hab, ist das natürlich besonders hervorgetreten. Offensichtlicher geworden, dass man sieht. Weil vorher ist das ja hinter meiner Wampen, ist ja das quasi das versteckt, versteckt gewesen, ja, nicht? Und dann ist es erst sichtbar. Und dann hab ich gedacht, na ja, also ich hätt schon mal geschaut, was das ist. Ne? Was? Unser Christina Maat, letztes Jahr war live Weihnachtslieder gespielt. Ja, das stimmt. Stimmt. Der Quetschn-Andi, jawohl. Jawohl. Jetzt geht's an, jetzt geht's an. Jetzt geht's an. Ah, Wahnsinn. So, pass auf, wo san mer dann jetzt da? Wo bin ich dann? Haben wir jetzt alles? Alles andere haben wir eigentlich. Das haben wir gemacht, das haben wir gemacht. Fritzl Startkuss fehlt, Jesses. Ja, eben, ich denk mal, das ist ja, das hab ich auch nachschauen müssen, ja. Ja, aber irgendwie, ich find ihn jetzt nimmer. Ich hab ihn schon. Ja, du hast den. Ah, ich hab ihn, ich hab ihn. Ja, Super Sticker, 10 Euro, Fritz Startkuss. Character holding their hands together saying thanks. Bitteschön. Ja, ja, ja. Bravo Fritzl, bravo Fritzl. Wir freuen uns auf 2025, weil unsere Hoffnung lebt, dass unser Fritzl wieder mal nach Wien kommt. Wird einmal Zeit, oder? Es wird uns eine mächtige Freude machen. Der Fritzl, der Lanterstrummer, der Maber. Es wird Zeit. Quasi die alte Horde. Das wird unbedingt. Packt euch zusammen, alle drei. Das war schon wieder leibend. Das war alle drei. Ja. Alle drei, das war da. Das war echt super. Also auf jeden Fall, Fritzl, danke. Fritzl, danke. Sehr zum Wohl. Ist das nicht schön, Butcher? So, und jetzt müssen wir Wünsche erfüllen. Ja, eins wollte ich noch sagen. Ui, meine Zeit hat sich schon. Bitte schön. So, haben wir. Mein Vater hat auch einen Narbenbruch, allerdings ist er schon 90 Jahre. Ja, bei mir hat der Arzt schon gesagt, nein, es gehört schon gemacht. Was ist das für ein geile Gitarre mit den F? Achso, F-Löchern, das ist ein Ibanez. Die Profis sagen Ibanez. Ich sag immer Ibanez. Ibanez Jazzgitarre ist das. Bitte nicht mich drum fragen, dass ich drauf spielen kann, aber ich kann schon drauf spielen, aber sie ist nicht gestimmt, sie ist nicht angestaubt. Der Lurch ist drauf sicher auch. Die Spänen schon. Ja, das ist ein bisschen der Lurch, das ist konserviert. Das ist konserviert. Und den Verstärker habe ich auch nicht eingestellt, also das noch lange nicht. Außerdem hast du noch immer nicht deinen richtig guten Verstärker, aber der wird auch noch Außerdem. kommen irgendwann einmal. Sicher mal. Ich warte auf meinen Boss auch schon seit 3 Jahren. Ich warte auf meines 25 Jahre. Ich kann noch warten, ich kann noch warten, so ist nicht. Ja, ja, ja. Außer am stillen Sonntag, da wurde einmal im Monat nur Scheine hergegeben. Wirklich? Nein, das haben wir nie gehabt. Wir haben immer nur Münzen hergegeben. Ja, aber immer Münzen, ja. Hat immer gscheppert. Im wahrsten Sinne, der Klingelbeutel, im wahrsten Sinne des Wortes nämlich, ja. Jawohl, die Mecki hatte sofort die Alle-drei-Strophe drauf. Der Christinamat, der Rutgermat, der Steuromat, alle drei. Diesem Großformat spielt der ganz adäquat mit seinem Apparat a Trarerei. Leerzeichen ging verloren. Ja, und trotzdem hab ich es schon gepackt. So, wir haben jetzt da in Steirerburm. Steirerburm, ja. Für den Vater vom Rafi. Jawohl. Dann, die Einsamkeit wurde gewünscht. Ich glaub, Susanne Moser war das. Und dann möchte ich ausdrücklichst, ausdrücklichst unsere großartige aus Konstanz, das liegt beim Bodensee, nicht in Vorarlberg. Alexandra? Die Alexandra Karbach, die mit dem haarnagelneien, leibenden Hoodie, Bawlatschen-Hoodie sitzt, die hat natürlich das Recht sich damit erworben, sich ein Lied zu wünschen. Oh, also eins, das wir kennen, wenn's geht, bitte. Das war schon super. Also Alexandra, hau einen Liedwunsch, in der Zwischenzeit gehen wir so. Auf Temu hab ich einen echten Bagger um 2000 Euro gesehen. Ja, hab ich auch schon gesehen. Hab ich auch schon gesehen und warte mal, auf Temu hab ich nachgeschaut, aber vorher, wie heißt das andere? Nicht Wish, das Alibaba, glaub ich. Alibaba, ja. Gibt's auch, ja, ja. Ja, aber das hab ich aber nicht auf Alibaba gesucht, sondern ich hab irgend, also, ich mein, das ist auch schon wieder eine Zeit, halt auf Google, nicht? Ja. Bagger kaufen, da kam Alibaba mit, Alter, um 2000 Euro. Und dann hab ich geschaut, na, das ist kein Spielzeug, das ist ein echter Bagger, das gibt's ja nicht. Und dann hab ich so ein paar YouTube-Videos gesehen, wo der eine oder andere sich sowas bestellt hat, nicht? Und sie so, und hat gesagt, ja, ich mein, funktioniert. Im Grundsatz funktioniert. Aber man dachte, ja, aber trotzdem, 2000 aufs gute Glück ist mir, weiß ich nicht. Ja, wieder viel Geld. Für das, was da nix ist, ist viel Geld wieder. Ja, eben, das ist immer so eine Sache. So eine Sache ist das. Aber ja. Der Wolfgang sagt, ich habe einen Hagstrom. Ja, genau. Die Jazz, die hat auch F-Löcher. Judy Austria sagt, ich komme aus der Jazz-Ecke. Ah, alles klar. Und habe ein paar so Dinger, ja. Na, da muss ich es ja genauer sagen. Das ist ein, na ja, genauer. Ibanez halt. Art, was? Cora. Oder so irgendwie. Ich kann's nicht lesen. Da drin ist der Zettel. Da drin ist ein Zettel, ich kann's nicht lesen, aber ja, ist jetzt auch keine super wertvolle. Aber eine, finde ich, sehr gute. Also mit der bin ich aufs Konservatorium gegangen, also als außerordentlicher Hörer war ich ein Semester am Jazzkonservatorium und mit der bin ich hin und mit dem Lehrer, und da, also gesagt, das kann alles, was kennen muss für das. Also absolut in Ordnung. Absolut in Ordnung. Ja, mehr kann ich dazu nicht sagen. Mehr kann ich dazu nicht sagen. Das auf Demo ist bestimmt der E-Bagger und Habeck ist schuld. Ja, ja, was das? Demo, das ist aber aus China. Das ist aus China. Das ist aus China. Nein, nein, da ist wer anderer schuld. Da muss wer anderer schuld sein. Zweifelsfall die Baerbock. Ja, das kann auch sein. Möglich, möglich. Aber es ist sicher kein E-Bagger. Bei mir gibt's auch eine Kontragitarre, jetzt schau die aus, das ist aber leiwand. Das ist eine gute Sache. Was hast du denn für eine? Das muss ich auch fragen gleich. Was hast du denn für eine? Ja. Nein, aber jetzt, eigentlich müssten da ja bei dir hängen so fünf, sechs Kontragitarren. Ja, nee, aber das ist halt, wenn ich alle Gitarren da zusammenrechne, komme ich nicht einmal auf die Hälfte von einer Kontragitarre finanziell. Das ist mein Problem, ja. Das ist mein Problem. Ja. Demo bezahlst mit der Seel. Das glaub ich auch. Ich weiß nicht, da bin ich nicht so ganz angetan von solchen Plattformen. So. Na, die Preise sind nämlich so eigenartig. Also das Na, vor allem, es ist einfach das Marktneukirchen. Eine Deutsche. Ah, aus Markneukirchen, ja, ja. 15-seitige. Eine Deutsche, ja, ja. Eine bayerische. Ja, gut, Markneukirchen ist in Ostdeutschland gewesen. Ostdeutschland ist es? Ja. Ah, Ostdeutsche? Ja. Ah, okay. Die haben dort viel gebaut. Markneukirchen ist extrem viel, war für den Instrumentenbau bekannt. Ja, ja, schon, aber Kontragitarren doch eher seltener, ne? Das. Der Rudi Korb ist gleich. Frage an den Priester: Wie teilen Sie den Inhalt des Klingelbeutels auf? Antwort: Ich wirf den Inhalt in die Höh und was oben bleibt, gehört dem Herrgott, was runnerfällt, gehört mir. Jawohl. Der Herrgott will, dass es kalt, ne? Der kann sie, oder? Ja, der braucht sie nicht, ja. Schon, das sagt schon, ja. Ehemalige DDR. Ja, die haben auch Kontragitarren gebaut, das ist auch interessant. Und das ist mir wirklich neu. Spannend. Vogtland, sagt der Roland, um genauer zu sein. Ja. Ja. Siehst du, aber ich hab zumindest gewusst, Deutschland. Ich war mit Bayern knapp daneben, weil es war immer noch Deutschland. Stimmt. Ja. Ja, du, nicht mit Konstanz, du bist ein kleiner anderer Land gewesen, da ist, nicht? Kilometermäßig, viel näher. Naja, nein. Das ist nicht Ausreden, viel näher. Kilometermäßig war ich näher. Viel näher. Da war's in einem anderen Land. Nee. So, was reißen wir jetzt da? Ich bin ein Steirer Bub, ich hab a gern Natur. Ich mach ja gewiss kei Schand meim lieben Steierland. Ja, in der Steiermark, da sind Leut groß und stark, sind wie die Dannerbeim bei uns daheim. In der Steiermark, da sind Leut groß und stark, sind wie die Dannerbeim bei uns daheim. Wann ich auf die Alm geh, in mein schön Steirer Gewand, krieg ich fast is mein Aug, so tragt mir's hier im Land. Ein Almerstock in meiner rechten Hand, ein Stutzer auch dazu, so sind wir's gewohnt. Ein Almerstock in meiner rechten Hand, ein Stutzer auch dazu, so sind wir's gewohnt. So, aber das war jetzt eine der wenigen Ausnahmen, was kein Wiener Lied ist, das wir spielen. Ja, haben wir seit einem Jahr nicht gespielt, aber auch vor einem Jahr haben wir es gespielt, ja. Ja. Aber mit der Steirischen. Mit der Steirischen natürlich gespielt, ne, davor, die Steirische wieder. Dann reißen wir das manchmal auch, ja. Das ist ein Wahnsinn. Ein Wahnsinn, 8.55, danke schön. Judy sagt, ich hab ein bissel mitglanft in G-Dur. Jawohl. Jawohl, bravo. Bravo. So. Ist die Alexandra Karbach noch da? Nein, gell? Die ist nicht mehr da wahrscheinlich, weil es gibt keinen Liederwunsch. Oh, da schreibt sie ja grad, die Alexandra schreibt grad, ich lese dich. Jetzt lese ich's auch. Danke für den Musikwunsch, ich suche mein Gleichgewicht wäre. Na, das machen wir gleich. Machen wir, das machen wir, jawohl. Ein Weinviertler-Lied eigentlich, wenn man's genau nimmt. Für die neue Pawlatschisten, Hoodie-Trägerin. Jawohl, Alexandra, ganz großartig. Jawohl. So, bitteschön, geht schon. Ach so. Ich geh gmietlich heim, da steckt mer wer am Dahn. Herrgott, na, was hab ich gflucht, was a Bsoffener auf der Gassen sucht. Da hat der Lackel blärt, was suchen S' auf der Erd? Da hab ich diesem Grobian erklärt: Ich such mei Gleichgewicht auf alle Viere, weil anders find ich's net, nein, nein, das Gspiere. Ich hab's bestimmt noch gehabt vor einer Stund. Jetzt geh ich um und um, als wie a Hund. Ich such mei Gleichgewicht, das brauch ich wieder, sonst haut's nach jedem Schritt mich wieder nieder. Und wann ich's gefunden hab, zahl ich an Liter Wein. Bravo, Patrick. Fangt er dann wieder an, die Umeinander-Göllerei. Na, das is net schee, die Leit glauben, ich lern geh, weil ich auf alle vier rumrutsch, wie a Baby mei Krawatten lutsch. Da kommt ein alter Mann und schreit so laut er kann: Jetzt ziehen die Leit die Hund wie die Menschen an. Ich such mei Gleichgewicht auf alle Viere, weil anders find ich's net, nein, nein, das Gspiere. Ich hab's bestimmt noch gehabt vor einer Stund. Jetzt gröll ich um und um, als wie a Hund. Ich such mei Gleichgewicht, das brauch ich wieder, sonst haut's nach jedem Schritt mich wieder nieder. Und wann ich's gefunden hab, zahl ich an Doppler Wein. Oh, besser, jawohl. Fangt er dann wieder an, die Umeinander-Gröllerei. So schaut's aus. Liebe Alexandra, sehr gern geschehen. Jawohl. Ein Gruß nach Konstanz. Im Vorarlbergerischen. Lacht nicht einmal die Alexandra mehr drüber. Oh ja. Wir haben uns da schon ausgetauscht darüber, nicht? Nein, nein, schau, dass wie ich lach, das reicht mir. So schaut's aus, so schaut's aus. Ich sitz auf der Wiesn, an Gras hol ich mei, die Bock san zerrissen, ich find nix dabei. A Schmetterling fliegt mer um die Nasn herum, a Fink frisst a Fliegl, ich pfeif mich net drum. An Arbeit denk ich net einmal mehr im Traum, ich fühl mich so frei wie a Vogel am Baum. Und kommt a scheen's Deerndl am Waldweg daher, ja, da spring ich vor Freud, weil was brauch ich schon mehr? Zwei Äigeln schauen fest in die meinen hinein, als sagten sie, ich möcht die Deinige sein, aber nach ein paar Busserl sag ich, geh schön heim. Ich bin lieber frei wie a Vogel am Baum. So, Papageno, lass es zwitschern jetzt aber. Eines Tages der Winter vor mir sagt: Klausi, du Gauner, geh her da zu mir. Da mach ich noch einmal die Augen fest zu, sieh wieder vor mir die schöne Natur. Denn draußen im Grünen, da war ich daheim, da hab ich mich gefühlt wie ein Vogel am Baum. Das ist ein Nachschlag, das ist so gut, bitte. Schau einmal. Welch schönes Ende, nicht? Schön, schön. Das ist ja anstrengend. So anstrengend da, weißt du? Das ist einegangen, das ist einegangen. Einen kleinen Schluck Wasser nehmen. Das ist einegangen. Andreas, hier, dann schenke mer a halbe. Bravo, das ist also, das ist ein Prost. Ich schenk mir noch einen Glühwein ein. Wolfgang auch vollkommen live dabei. Einmalig. Einmalig. Ja, weißt du, was wir jetzt vergessen haben eigentlich? Zuerst rede ich vom Franz M. und vom, ja, das stimmt, vom Meidlinger L. Jetzt fällt es mir wie Schuppen von den Haaren. Ja, das ist ein Strafschluck. Ein Wahnsinn, ein Wahnsinn eigentlich. Das machst du nimmer mehr. Strafschluck. Ja, aber furchtbar, Entschuldigung. Furchtbar. Mach ma. Tut mir leid, es tut mir leid. Mach ma, mach ma. Es Meidlinger L. Bitte schön. Bin im Anschlag. In Wien gibt's 23 Bezirke, wenn man schaut. A jeder is in Ordnung, nur bei uns, da gibt's an Laut. Den bringen's in die andern Bezirke net so hin. Bei uns dagegen kann jeder den grad so wie ich. Wann mich wer fragt, woher ich bin, dann sag ich net nur einfach Wien. Ich bin aus Meidlinger Holz und darauf bin ich einfach stolz. Wer Meidling kennt, der weiß des eh. Wir haben den Meidlinger Schmäh. Und wer uns hört, weiß auf der Stell, wir haben das unverfälschte, unfehlbare, durch und durch originale, weltberühmte Meidlinger L. Sogar der alte Kaiser hat fast so wie wir geredt. Vielleicht ein wenig nasaler, aber Hochdeutsch war das net. Wer so redt, wie an jeden der Schnabel gewachsen is, bringt Leben in sein Reden und das weiß man ohnedies. Wann mich wer fragt, woher ich bin, dann sag ich net nur einfach Wien. Ich bin aus Meidlinger Holz und darauf bin ich einfach stolz. Wer Meidling kennt, der weiß des eh. Wir haben den Meidlinger Schmäh. Und wer uns hört, weiß auf der Stell, wir haben das unverfälschte, unfehlbare, durch und durch originale, weltberühmte Meidlinger L. Jawohl, jawohl. Franz Brandwein is dazugekommen. Ja. Auch schon länger net gehört, glaub ich, oder? Das letzte Mal. Warst du das letzte Mal dabei? Ja. Ich glaub, das letzte Mal beim Stippert haben wir uns gesehen. Ja, nein, dazwischen war da auch. Nein, nein. Nein, nein, ich merk mir ja sowas. Das merk ich, aber Stippert kann ich mich natürlich noch erinnern, na, freilich, ja. Das ist schon wieder her, Alter. Da waren nicht viele Leute, nämlich beim Stippert. Ja, ja, ja. Und an den einen können wir uns erinnern, ja. Schau, die Birgit ist da, Fuchs Birgit ist da. Abend, Leute, jawohl. Servus, grüß dich Gott. Große Freude, große Freude. Ja. Ja, einmalig. So, na ja, Schluck. Einsamkeit san wir noch ausschnitten. Einsamkeit, aber Einsamkeit, jawohl, Einsamkeit, war net noch was? War's jetzt wirklich? Du hast blöd jetzt einigeschaut, nämlich, ob noch was ist, was anderes, aber Ja, mein Gott, ich kann nicht jedes Mal, wenn du blöd reinschaust, das irgendwie deuten, weil da komm ich nicht mehr raus aus dem Deuten. Meistens geht es um irgendwelche Lieder. Nein, ich glaub net. Ehrlich gesagt, ehrlich gesagt. Ja, weiß net, ja. Ehrlich gesagt. Schau, der Franz M. Bravo, und die Spritzerglasl eine, ja. Weil die Spritzerglasl eine hat das Spritzerglasl-Emoji, das wir jetzt schon ein paar Mal gesehen haben. Es gibt eben auch, ich hab's eh angesprochen, die Möglichkeit der Kanalmitgliedschaft. Kostet 5 Euro im Monat. 4,99. 4,99 san wir genau, ja. San wir präzise. Ja, 4,99 im Monat. Ja, an sich. Man hat an sich keine Vorteile, außer dass man dieses Glasl dann verwenden kann als Emoji und uns was Gutes tut, weil die Inhalte bei uns sind für alle frei zugänglich. Es gibt nicht irgendein Goodie, dass man irgendwas früher sieht, irgendwas mehr sieht, irgendwas mehr hört, irgendwas mehr liest von uns. Nein, das muss weiterhin für alle zugänglich bleiben, haben wir gesagt. Ist einfach eine weitere Möglichkeit, um uns was zukommen zu lassen, sagen wir so. So gesehen ist das Ah, und das ist eigentlich schön zusammengefasst. Zwei Achteln. Zwei Achteln beim Taschler. Zwei Achteln beim Taschler im Monat, das war leiwand. So. Jawohl. Jawohl. Und das mich freuen. Den Adi nicht vergessen. Den Adi nicht vergessen. Richtig, danke schön. Das ist eine Schlussnummer eigentlich, oder? Na ja, so gut, dann können wir gleich machen. Oder? Machen wir zum Schluss. Was haben wir vergisst? Ja, wie du willst. Machen wir's gleich. Machen wir's gleich? Machen wir's gleich, jetzt sind wir noch frisch. Jetzt bist du nicht angesoffen. Ja, ne? Wann's du aufs Heimgeh vergisst, weil daheim niemand ist, stütz dein Kopf in die Händ, denk an deine vier Wänd, wo der Herrgott im Winkel auf die owa schaut. Jedes Bild an der Wand ist dir lieb und vertraut. Wann's du aufs Heimgeh vergisst, weil's du allein do bist, sei net traurig und mach dir nix draus. In der heutigen Zeit, da gibt's viel ärmere Leit. Drum sei glücklich, du hast dein Zuhaus. Irgendwo versteckt in einem Winkel, da sitzt ein alter Mann ganz in der Kant, ganz verlassen dort auf seinem Fleckerl, denn er traut sich heute gar net heim. Weil beim Wirten, ja, da hat er immer sehr viel Leit um sich, die freundlich sind. Doch daheim, da sitzt er in seinem Zimmer, ohne Zuspruch, mutterseelenallein. Da sagt ihm zur Sperrstunde ein Freund, der's ehrlich und gut mit ihm meint: Wann's du aufs Heimgeh vergisst, weil daheim niemand ist, stütz dein Kopf in die Händ, denk an deine vier Wänd, wo der Herrgott im Winkel auf die owa schaut. Jedes Bild an der Wand ist dir lieb und vertraut. Wann's du aufs Heimgeh vergisst, weil's du allein do bist, sei net traurig und mach dir nix draus. In der heutigen Zeit, da gibt's viel ärmere Drum sei glücklich, du hast ein Zuhaus. Jawohl. Schöne Nummer. Für den Adi. Jawohl. Adi Rehberger. Herzlichen Dank, Franz. Danke, Burm. Ja, musst wirklich sagen, danke, Franz, weil den hätt ich vielleicht schon wieder vergessen. Ich mein, wir haben's vergessen, es wär uns vielleicht wieder eingefallen, aber naja, Gott sei Dank um den Franz. Ja. Na, Gott sei Dank. Schau, Uli Slonek ist da. Bissel später, aber doch noch dabei. Doch noch dabei, na freilich. Helsinki ist vertreten, jawohl. Alexandra Barbach hat auch die Spritzergabel nämlich schon. Jawohl, Alexandra, ja, ist super. Wär ja wichtig, auch die Spritzerglaseln gefallen. Es werden immer mehr, es werden immer mehr. Es werden immer mehr. Unser Ziel ist ja, Kanalmitglieder 100.000, 100.000 Kanalmitglieder. Weil das wären 499.000 Euro im Monat. Und ich mein, das tät man ja nicht einfach so ausgeben. Da tät man ja einmal einen Bagger kaufen. Mit dem Rest. Den Rest leben wir. Schauen wir. Gut. Jawohl, einmalig, einmalig. Schau, da fahrt's rein. Wir müssen noch einen Schluck nehmen. Aber stell dir vor, 100.000, das muss ja Wahnsinn sein. Ne? Aber jetzt verstehe ich dann schon so diese, wie heißt das da, diese Content Creator oder die Influencer, wie man immer das nennen will, die da halt wirklich so massiv, klar, nicht, weil da ist schon Geld drinnen. Also einfach jetzt mal so, ja, auf jeden Fall. Das ist klar. Also nur durchs YouTube und so, nicht? Ich mein, klar, da muss ja irgendwas, der Punkt ist halt der, die müssen alle was können. Weil sonst wären sie es nicht. Das heißt, die haben ja alle schon was drauf grundsätzlich. Nicht? Meines Wissens, ich weiß nicht, wie das da bei den Jungen ist mit diesen Gamer-Typen. Mit den Gamer-Typen, keine Ahnung. Aber ja, die müssen sich auch mit was auskennen. Ja, also, sie müssen auch zumindest halt gecheckt haben, dass halt irgendwie gut ankommen oder sonst was, das halt, aber wurscht, aber auf jeden Fall, denk mal, bist gescheit, da hast du jetzt noch gar nichts von dem Geschäft geredet, da hast du einmal nur diese YouTube-Einnahmen, das ist ja irre. Das ist ja irre. Ja, Wahnsinn ist das, ein Wahnsinn. Aber ich weiß nicht, ob das so leiwand ist, weil dann hängst du dran und sagst, bist deppert, jetzt muss ich aber wirklich liefern. Jetzt muss ich immer und regelmäßig und dranbleiben. Ich mein, wir liefern auch und bleiben dran, aber es ist jetzt, wie soll ich sagen, es ist eine überschaubare, eine überschaubare Anzahl noch, ja, ja, genau. Das ist weit weg von 100.000. Ich werde es nie vergessen, wie der Zonko da war und wir haben 100 Leute im Chat gehabt, also im Livestream gehabt und der Chat ist gerannt. Ich hab mir gedacht, Alter, das können wir ja, da kannst du wirklich nicht mehr drauf eingehen dann. Das geht ja nicht mehr. Oder ich hab das auch, weil ich da so bei Livestreams reingeschaut hab, halt von verschiedenen anderen, wo halt auch ein paar tausend Leute beim Livestream zugeschaut haben. Ein paar tausend Leute. Ja, da ist im Chat, ja, da schreibst verlorene Liebesmüh. Das ist ja Wahnsinn. Das ist nicht machbar, ne? Der Wahnsinn. Das ist bei den Pawlatschisten überschaubar und gemütlich, weißt du, da kann man zwischendurch da noch was lesen, nicht, wenn man sieht. A-Dur fehlt noch, die Judy, Judy Austria meint A-Dur. Haben wir noch was? 100.000 Mitglieder dürfte ja bald erreicht sein, sagt der Alexander Karbach. Ja, das ist halt jetzt die Frage, wie man halt bald definiert. Ne? Ja. Das heißt, G und F, da könnte man was in, wieso fällt grad A-Dur? Ja, sie meint, ich soll so durch, B haben wir heute auch schon gehabt. Ja, B haben wir auch gehabt. Carlos Martinez. S haben wir, nein, S haben wir heute noch nicht. Wir haben uns den Schrebergarten genommen, meint der Carlos Martinez. War das eine S-Dur, ne? Oder machen wir einen Herrgott? Mit dem Werner Gmiert. Das ist auch eine S-Dur. Können wir auch machen. Ich bin da flexibel. Franz Brandwein ist leiwand. 100.000 Kanalmitglieder und 1 Million Abonnenten. Bist gescheit. Na, 1 Million Kanalmitglieder. 1 Million Kanalmitglieder, das war's. Das sind allein 5 Millionen. Da hackeln wir ein Jahr noch. 4,9 Millionen im Monat. 4,9, im Monat. Sag ich, da hackeln wir ein Jahr, nicht? Bist du deppert. Da geht sich schon aus, nicht? Dann machen wir's nur mehr hobbymäßig. Aber da hast du doch gar keine Werbeeinnahmen. Keine Werbeeinnahmen. Das heißt, da hackelst du ein Jahr nicht, dann machst du es hobbymäßig. Dann mach ich's in dem Monat, mach ich's hobbymäßig. Also Hobby, was heißt, dann mach ich's hobbymäßig? Verdienst eh so viel wie nie in deinem Leben und sagst, ich mach's nur hobbymäßig, das geht halt nicht durch. Ne? Nein, dann mach ich nur mehr Musik hobbymäßig, meine ich. Ach so, meinst du? Naja, das ist bei mir. Aber ich tät nicht aufhören. Bei mir, naja, aufhören auf keinen Fall, aber es würde halt der Kampf kommen zwischen also zeitlich gesehen jetzt nur, zwischen der Gitarre und dem Bagger? Puh, ein schwieriger Kampf. Und das Motorradl. Weil man, ja, das teilt sich schon auf, da kommt kein Kampf, das teilt sich schon, das teilt sich ganz sicher auf. Ich glaub auch. Ich glaub schon. So, einmal tu ich baggern, einmal tu ich Motorradl fahren, dann tu ich wieder spielen. Ja, so wie ich es jetzt auch mache, nur halt nicht baggern. Ne? Ja, Motorradl tu ich nicht viel. Ja. Na ja, gut, aber müssen wir überlegen. Aber ich glaube, es ist ja so, wir können diese hypothetischen Fragen hintanstellen. Weil so viel haben wir nicht. Also, nein, das wir nicht. Aber es ist arg, wenn du das überlegst, was eben, na, aber wirklich manche Leute, was die machen. Das war schon eine Geschichte, klar. Und da sind jetzt noch keine Werbeeinnahmen. Nein, gar nichts noch. Ne? Nein, gar nichts. Gut, Werbeeinnahmen haben wir nicht viel, weil wir haben zwar Werbung, aber aber es wird immer gestrichen. Das geht ja nicht an uns. Außer bei den eigenen Liedern, da wird's dann. Naja, das sind dann schon im Jahr, wenn sich das summiert, haben wir im Jahr Tantiemen über Na, warte einmal, wenn es 100.000 sind. Nicht, also ich krieg sicher 70 Cent. 70, ah, na, knapp einen Euro vielleicht. Nein, Euro wird sich gar nicht ausgehen wahrscheinlich. Nein, geht sich nicht. Na, weißt du, was wir in S-Dur machen? Da haben wir auch schon, haben wir gespielt vor ein paar Wochen einmal das erste Mal wieder, seit langer Zeit. Eine Nummer, die ich auch sehr schätze, selten gespielte Nummer vom Karl Hodener nämlich. „In so einem Hinterhof“. Ja, machen wir das. Ist auch ein S. Ist auch ein S. Ein Josef Tantl ist da, der Pepe ist im Bad. Jawohl! Gut Plansch, sag ich nur, gut Plansch. Ihr seid so gierig, sagt der Franz Brand, weil, na ja, nein, das war. Ja, na sicher sind wir gierig. Das stell dir vor. Hast recht, eine Million Abonnenten. Eine Million Abonnenten. Wer soll das sein? Eine Million Abonnenten. Wer soll das sein? Aber es ist ein, also schau, man wird ja noch tagträumen dürfen. Nicht? Luftschlösser bauen. Schau, ja, genau. Noch ein Kastel schauen, Luftschlösser bauen. Und ein bissel Drama. Drama, Drama. Die Frage ist, könnt ihr ohne Musi sein? Ja. Na, wenn ich muss, schon, wenn ich nicht muss, nicht. Wenn ich nicht muss, nicht, nein. Wenn ich muss, schon. Also, was immer da muss fällt, aber ja. Ich hab ja so gesagt, nicht? Musik ist nicht mein Leben. Nicht? Es ist ein wichtiger Teil meines Lebens, aber, also, aber ich sag einmal so, wenn also jetzt keine Zwänge irgendwie aus irgendeinem Grund oder Umstände sind, dann natürlich ist es unwahrscheinlich, dass ich jetzt keine Musik mehr mache. Nicht? Nein, auf irgendeine Art und Weise immer. Das wird so sein bei mir, ja. Das ist mehr als unwahrscheinlich. Aber ich tät halt trotzdem auch mehr Bagger fahren, natürlich. Na klar. Na ja, verstehe das schon gar nicht. Weiß ich nicht, zumindest halt am Anfang. Bis irgendwas hat und nicht anspringt. Ja, dann wird's interessant erst. Da kommt's zum Schrauben. Ja, dann hab ich keine Zeit mehr. Dann hab ich keine Zeit mehr. So, was hast du gesagt? „In so einem Hinterhof“, gell? In so einem Hinterhof von einer Zinskasern, wo d' Leut die Fleckerlteppich klopfen tan, dort lant a fesches Madl mit einem jungen Herrn. Sie träumen, dass sie im siebten Himmel san. Dass der Himmel so blau bleibt und dass niemand davontreibt, dass die Busseln, die sießen, sie net später verdrießen, dass wir d' blierenden Bamer net des Frühjahr versamen und dass immer beinand bleiben, seng's von dem tun sie tramen. Bei einem Laternenpfahl an einem gewissen Eck, dort wo die Hund es Haxerl heben in d' Heh, dort lant a reifes Madl mit einem ödern Herrn, da erzählt eam lauter Safferlade Schamee. Dass sunst a sintere Kotz is, bei uns is so a Krisis, dabei hat schon seit Wochen kein Naturschnitzel gerochen. Doch weil ich auf die steh, spül ich heute a Großweh. Du, ich mach Sommersuppen, seng's, da san ihre Hausschamee. In so einem Hinterhof von einer Zinskasern, Wo d' Leit des Holz für'n Winter hacken dan, dort kniet a kleines Madl, s dut keen Menschen kehren und schaut uff, ganz verwant. Weil die Wolken so schwarz sin und die Steiner so hart sin, weil die Eltern schon tot sind und sie nirgends a Brot findt, weil a Hund so a kleiner nimmer kriegt seine Beiner und weil's kee Engel net mitnimmt, sings, wegen dem dut sie weinen. Jawohl. Karl Hodinger, großartige Nummer. Jawohl. Selten, selten gespielt, ja. Jawohl. Ich weiß eins, es ist in A. Ich hab a Lied geschrieben in A, weißt du? In A? Ja, ist in A, ne? Ja. Die Kinderzeit. Kennen wir das noch? Weiß ich nicht. Kennen wir das noch? Ja, ich hab ja ein leeres Glasl, Party. Oh, ja, wenn er nicht zittern tut. Was soll ich da spielen, bitte? Schau, die Achtel von ein, danke schön. Ja, genau, der gute Witz, ja. Mein Opa vom Bagger überfahren. Die Mama vom Bagger überfahren. Was machst du den ganzen Tag? Bagger fahren. Also bei mir ist wurscht so. Ja, bei dir ist wurscht. Bei dir ist wurscht. Weil der hat nix. Der ist noch zu jung für das, glaub ich, ne? Ja, also außerdem ist er anders gemacht, nämlich. Sehr zum Wohl, die Herrschaften, ja. Na gut, dann schauen wir in A. Meine Kinderzeit. Meine Kinderzeit hab ich verbracht in einer Zinskasern. Der Vater hat viel ghackelt und war fast nie daheim. An meine Mutter, die bei uns zu Haus war, erinner ich mich gern. Aber heut ist diese Zeit nur mehr ein Traum. Wir haben damals gesungen und viel gelacht. Wir haben so viel Dummheiten gemacht. Meine Geschwister und ich, wir waren die ärgste Backelrass. Ja, meine Kinderzeit, die war so klass. Meine Kinderzeit hab ich verbracht in einer Zinskasern. Ich krieg Tränen in den Augen, wenn ich an damals denk. Zu Weihnachten, da haben wir gehabt ein Christbaum ohne Stern. Nur die Liebe war das größte Geschenk. Wir haben damals gesungen und viel gelacht. Wir haben so viel Dummheiten gemacht. Meine Geschwister und ich, wir waren die ärgste Backelrass. Ja, meine Kinderzeit, die war so klass. Meine Kinderzeit hab ich verbracht in einer Zinskasern. Mit einem Fußballkäfig unten auf der Gassen. Ich kann, wenn ich die Augen zumach, das Kinderlachen hören. Aber heut hab ich das Grätzl längst verlossen. Mir han damals gsungen und viel glacht. Mir han so viel Dummheiten gmacht. Meine Gschwister und ich, mir waren die ärgste Backelrass. Ja, mei Kinderzeit, die war so klass. Ja, mei Kinderzeit, die war so klass. Jawohl. Jawohl. Du Lieber, schlagen Sie ein, mein Lieber. Schlag ein, schlag ein. Schlagen Sie ein, ja. Schon ein Achtel vorn. Achtel vorn, euch gefällt's auch, ja. Mir gefällt die Nummer auch gut. Das hat der Uli gesagt: „Patrick, wenn mit der Musik nichts mehr war, als Mundschenk bist brauchbar.“ Unter Umständen, ja, da mach ich ein Wirtshaus auf, weißt? Das war der beste Gast. Das war der beste Gast, ja. Ja. Und der zweite, warte, das war. Ja, Wahnsinn, ja, Wahnsinn. In A-Dur, ja. Schau, der Peter Voigt: „Ich bewundere, dass ihr euch so viele Texte merken könnt.“ Na ja, gut. Ich mein, das schaut das hier. Er hat sich noch nicht gemerkt wieder, aber man muss ja sagen, die Bewunderung nehme ich insofern an, weil das Lied hab ich geschrieben und dass ich mir Texte oder überhaupt Lieder merke, die ich geschrieben hab, dass das in A-Dur ist, allein das schon. Allein die Tonart hat er gewusst sofort. Allein das schon. Also da sieht man ja, welche Geniezüge in mir schlummern. Ne? Die Tonarten weiß normalerweise ich. Ja. Das, ja, das, ja, aber das war jetzt, das ist der erste Ansatz ist das jetzt da und ab jetzt wirst du auch immer die Tonart wissen. Glaubst? Der weiß immer, in welcher Natur wir spielen in Zukunft. Ich glaub nicht. Das ist blöd, wenn wir in Moll spielen. Dann. Ja, ja. Aber ja, ja, ich glaub zum Wohle, nehmen wir einen Schluck. Na, für das will ich, für das will ich. Uli Slonek sagt super. Danke schön. Gefällt dir, hast du zum ersten Mal gehört heute? Das haben wir noch nicht oft gespielt. Nein, ne? Nein, nein. Ist auch noch relativ frisch jetzt wieder. Die Judy Austria hat eine Idee. Sehr zum Wohle, meine Lieben. Das war ein Klang. Das war ein Klang. Was hat's denn für Idee? Ja, was mit der Musik nichts wird. Wahrscheinlich. Strippen für Blinde. Ich hab gewusst, das ist ein Blödsinn. Ich hab's gewusst. Ich hab das geahnt, ja. Ja, das mach ich jetzt schon. Ich bau mir ein zweites Standbein auf. Strippen für Blinde. Strippen für Blinde. Naja, kommt drauf an, nicht? Ich mein, wenn sie es mal mit der Braille-Schrift, nicht? Dass die auch, nicht, das schon, nicht, was die, ich weiß nicht. Oder mit akustischer Bildwiedergabe, oder wie das heißt. Ja, genau. Ich weiß nicht. In diesem Moment sehen Sie. Ja, ui, ja. Ui, ui, ui. Na? Ja, das wird nichts. Das wird nichts, ja. Ja. Dann hätten wir natürlich schon noch, wir könnten wieder zu C zurückgehen. Zu C, ja. Ja. Und trotzdem aber. Daschlag. Wie ist das wirklich? Was Gesundes, nicht, hab ich mir gedacht. Muss man grad die Akkorde in Erinnerung rufen, weißt? Ruf noch. Ich spiel mir viel zu selten eigentlich, die Nummer. Mach noch mal einen Einlauf, ne? Ludwig Sass, schlafen, pfiat di Gott, schön, dass du dabei warst. Beste Grüße nach Hause. Also an die Dame des Hauses. Wow, mir fällt der Text nicht ein. Wenn mich meine Mutter fragt, gell? Es ist ein Rondo, da kann man wieder von vorn anfangen, ne? Das ist ja nicht so. Wenn mich mal meine Mutter, Bua, wenn, nein, geh, Hunger, Bua, wenn di der Hunger plagt. Ja, dann fangt's anders an. Das fängt anders an, ja, das ist. Einst hat mir meine Mutter gesagt, jetzt haben wir's, jetzt sind wir im Spiel, jetzt sind wir im Spiel. Einst hat mir meine Mutter gesagt, Bua, wenn di der Hunger plagt, du net naschen, iss was Gscheits, schau, Gemüse hat sein Reiz. Vitamine sind gesund. Oh. Und du wirst net kugelrund. Ich war frühreif in mein Leben und hab ihr als Antwort gegeben: brauch keine Brokkoli, weil ich steh net sehr auf die. Bleibst daheim mit die Exoten, ich will en Chemiebroten. Gschmackig, fettig, knusprig und hoffentlich net zu gesund, dann hab ich ja keine Aversion gegen eine zweite Portion. Reißen S' an, Herr Professor, jawohl. Ich brauch keine Brokkoli, weil ich steh net sehr auf die. Bleibst daheim mit die Exoten, ich will en Chemiebroten. Gschmackig, fettig, knusprig und hoffentlich net zu gesund, dann hab ich ja keine Aversion gegen meine zweite Portion. Gegen eine zweite Portion. Gegen eine dritte Portion. Gegen eine vierte, naja. Ja, bis ich satt bin halt. Nur keine Brokkoli. Bitte, bitte keine Brokkoli. Lieber en Chemiebroten. Chemi, Chemi, Chemiebroten. Chemi ist ja auch Salat eigentlich. Chemi, Chemi, Chemiebroten. Chemiebroten. Nur bitte keine Brokkoli. Keine Brokkoli. Der Sicht vom Brokkoli verschluckt mich gleich. Ja, da sieht man, was für ein disziplinierter Mensch du bist. Der andere hätt sich angespieben, nicht? Was glaubst du? Weil die Susanne Fraber sich schon mehrfach im Mopedstau wünscht, aber den Mopedstau spielen wir nicht, aber wir machen einen Ausreißer aus dem Trepferlbad, weil wir warten noch, bis der Patrick wieder Luft hat, wieder Luft kriegt. Geht schon. Am vergangenen Freitag waren wir zwei im Trepferlbad. Dass ich net dabei war, das is schad, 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 schad. Drunten beim Kassier, da hat eine Frau gemacht en Bahö. Ja, was is dann mit Ihrer, alte Fee, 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 Fee? Wo sind denn Sie? Dann sind Sie zupft der Biesam, werden Sie ganz gesund, werden Sie dumm. Doch weil ich fein bin und net gemein bin, stell ich mich nimmer mehr mit Ihnen her. Sie glauben, wenn Sie da in einem Vogelhäusl sitzen, können Sie eine schwache Frau tyrannisieren. Jetzt halt's mich zurück, sonst komm ich noch in d'Hitzen und tu dem Kartenbändiger, Kartenbändiger, Kartenbändiger noch eine schmieren. Endlich sind wir drinnen in der Umkleidekabine. Ja, aber die Nackerten, die rennen her und hin und her und her und her und her und her und her. Einer von den Nackerten, der ist unheimlich gefühlt. Sein Freund schaut aus als wär ein Röntgenbild, Bild, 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 Bild. Sie sind Gedränge in der Menge und keiner weiß mehr gewiss, ja, welcher Fußeigner ist. Es ist wie ein Narrenhaus mit Zäng und Schuch, außer unser Nebenmann, der zieht's uns wieder an. So, jetzt probieren wir's halt einmal mit unseren Hosen. Kaum haben wir's drunter, hilft uns der Nachbar wieder rein. Wir kriegen Zorn, einen Zorn, mords drum großen, und gehen samt dem Gewand, samt dem Gewand, samt dem Gewand ins Bad hinein. Der Gefühlte, der kommt rein, steigt mitten auf das Haff. Der links, der haut zum hin und er ist paff, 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 paff. Wie er wieder aufsteht, da wird er zum Brause hin, aber er passt nicht rein in die Duschkabine, bin, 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 bin. In der nächsten Klause, unter der Brause, da rennt das Röntgenbild grad hin und her wie wild. Es ist ein Verhängnis, dass er so dünn ist, wenn er zum Abfluss rutscht, dann ist er futsch. Jetzt macht's en Bumperem, jetzt war's furchtbar zusammenzuckt. Weil dem Künnert grad widder emol hin. Die ganze Brasen san verbot, im Internet ruck. Des ganze Triebverbot, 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 des is jetzt hin. Jawohl. So schaut's aus. Des Triebverbot. Jawohl, jawohl. Da reiß ich gleich die Horizont, der Franz Brand. Jawohl, na bitte, na bitte, bitte darum. So gheert sich des. Ja, schau da was an. Na, aber die Brokkoli, die rennen immer, gell, is a Wahnsinn. Schau, die Judy Austria, gibt's von euch einen Auftrittsplan? Ja. Da schaust uns bitte eine. Am besten auf unsere Homepage. Oder? Wo hammer's denn, Thomas? Na, wart, des is des. Ja. So wie des steht im Shop. Is ja wurscht, kannst du auch schön sagen. Also, aber 60er.at. Dort findest du die Spieltermine und kannst dich auch zum Newsletter anmelden, dann kriegst du es auch geschickt. Also, ich sag einmal, bis jetzt ungefähr 10 Newsletter im Jahr hab ich bis jetzt ausgeschickt. Also knapp, nicht einmal im Monat einer, so. Aber es ist, weil ich zu faul bin. Also es ist aber, die Leute sollen aber auch nicht überfordert werden. Wir haben das eh schon besprochen, ja. Eben, eben. In unserem Podcast vor 2 Wochen oder wann einmal, ne? Also einmal im Monat, glaub ich, reicht's aber auch. Auf jeden Fall. Aber ich gesagt, ich tue es ja nicht einmal im Monat. Aber jetzt, und jetzt kommt zuerst der nächste, kommt sicher noch in dem Jahr. Na, sicher ist gar nicht. Ein Weihnachts-Newsletter und ein Silvester-Newsletter. Also eher nach Weihnachten. Eher Silvester-Newsletter. Weil vor Weihnachten ist eh jeder Ding. Aber dann, dass man fürs neue Jahr gewappnet ist. Auf jeden Fall, da kannst du reinschauen, würd uns freuen, wenn wir uns einmal sehen. Würd uns sehr freuen, ja. Josef Tadl geht schlafen, jawohl, pfiat di, gut, schön, dass du da warst. Qualtinger, der Wilde mit seiner Maschine, ja, das wollte ich mir eher noch reinziehen, ja. Aber da komm ich nicht dazu. Ich komm nicht dazu, dass ich lern, weißt, das, zum Schreiben schon gar nicht. Das ist das Einzige jetzt. Zum Musik machen, so komm ich nicht. Das ist das Problem momentan bei uns, aber es wird sich nächstes Jahr auch wieder anders. Aber ja. Wir finden, es wird sich so. Ja. Schon langsam, liebe Leute, nähern wir uns mit Riesenschritten dem Ende des Glases hier. Ja, ja, und damit auch dem Schluss. Schön, dass ihr mit dabei wart. War ja nicht die letzte Bawlatschn in diesem Jahr. Nein, es gibt noch zwei in diesem Jahr. Richtig, eine. Quasi a Solo-Bawlatschn mit, nächste Woche, mit, ja, wie kann man sagen, mit zugeschaltetem Gast, Michael Patrick. Nicht? Also, weil sie am 23. nämlich ist, richtig, ergo einen Tag vor Weihnachten, das wäre sonst etwas kompliziert, nachdem du ja bereits in der Klause weilst. Richtig. Und ich mit großen Vorbereitungsarbeiten für den 24. beschäftigt bin, weil meine Familie kommt diesmal zu mir. Ja. Und da bin ich am 23., da wäre ich am 24. ein bissel stressig, wenn ich zurückfahre. So ist es. Muss ich ganz ehrlich sagen. Ja, sowieso. Na ja, gut, aber das Kochen und alles, das wird ein bissel zu viel. Abgesehen davon werden wir schauen. Ja, schau, der Franz M. Haben gerade den Graf DAC angebotelt. Der kann was, danke. Ja, Welt. Haben wir ja gesagt. Bitte sehr gerne. Ja, haben wir gesagt. Tadl, Bad, Bett. So gehört's. Schlaf gut. Jawohl. Angenehmes Flohbeißen, nicht? Hätte man früher gesagt, ne? Richtig. Alexander Hauser macht auch schon in Verabschieder. Bravo, Alexander. Beste Grüße auch an deine Holde. Und ja, es ist also nächsten, also sprich, da machen wir ja quasi eine kleine Partie. Kleine Partie, ja. Solo-Geschichte von mir her und die schalten wir dazu, weil natürlich mit Zusammenspielen übers Internet. Das funktioniert leider nicht mehr. Das ist nicht mehr, in keinster Weise mehr machbar. Wir haben das ausprobiert einmal jetzt da, aber selbst da war's eher, es war nicht wirklich schön, ne? Es ist mehr Hetz. Also das ist jetzt kein Ding. Aber das ist da. Und dann natürlich noch einen zweiten, nämlich eben am 30. Und da komme ich in die Klause Klaus. Und da haben wir dich als Gast in der Klause Klaus. So schaut's aus. Ja. Ja. Freue mich schon sehr darauf. Und hoffentlich gibt's was zum Essen. Ja. Braucht nicht viel sein, am 31. gibt's ja viel, kriegst du nicht, ja, eben, eben. Was kriegst du? Muss was da sein. Muss ich da anklopfen bei den Nachbarn. Ein Supperl krieg ich schon. Suppen, Suppen, Supperl. Suppen hätten wir, Suppen hätten wir, Einlagen, das haben wir. Ui, ui, hau ich gleich mal. Ui, das stockert, das. Ja, das heißt also, da sehen wir uns quasi noch, Freitag sehen wir uns diese Woche vielleicht auch um 9 Uhr. Jetzt steh auf da. So. Was ist denn? Um 9 Uhr am Freitag sehen wir uns vielleicht auch. Ja. Freitag geht's in durch, haben wir schon festgestellt. Geht sich aus, ja. Die ziehen durch. Da is nix irgendwie, weil das, und das ist natürlich auch leichter, weil wir uns ja ohnehin online verständigen. Das ist leicht machbar natürlich, ja. Und leider nicht für heuer, dass es sich ausgegangen ist, weder bei dir noch bei mir mit Glasfaser. Nein. Neues Jahr, neues Glück, schauen wir mal. Ja, also wie es ursprünglich bei mir geheißen hat, es wird früher werden, also wie es im Plan ist. Na, bei mir hat's geheißen Oktober, November. Passt schon. Eher Oktober. Kann schon im September sein. Das hat's geheißen. Ich hab nicht einmal Mumm gehört. Das Rennen ist noch immer offen jetzt, ja. Bei mir haben sie erst vor 5 Wochen durchgebohrt und das Kabel eingezogen, ne? Ja. Aber das ist beim Klaus schon lange so in diesem Zustand. Bei mir ist es erst vor kurzem und ich warte auch nur mehr auf, dass das Glasfaser hineinkommt, nicht? Ja, also. Ja. Aber mein Gott, na. Eins nach dem anderen. Morgen hab ich noch einen Zahnarzt, dann wieder mal da die Lücken einmal, damit das einmal beendet. Das ist auch schön. Die Geschichte. Dann, was haben wir noch? Naja, wie gesagt, das rennt ja nicht genau so. Rennt ja nicht genau so. Morgen, am Abend sind wir beim Lendnerkarl morgen, ja. Mittwoch. Lendnerkarl. Auf Weihnachtsfeier. Und das war's dann. Das war's von Auftritten her bei uns. Ich bin ab 21. bin ich in Urlaub. Bin ich draußen in der Klause, tu einheizen. Na ja, ich mein, ich mach Computerarbeit. Gitarre ist mit dabei, ist eh klar. Das heißt, nein, muss man gar nicht mit. Oh ja, muss ich schon mitnehmen. Oh ja, eine muss mitnehmen jetzt, ja. Ja, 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 ja. Na ja, eh. Na ja, eh. Nimm eh mit. Ich nehme morgen deinen Hocker mit, gell? Die Stehhilfe. Ach so, ja, ja, genau, genau, ja. Dann nimmst das du wieder mit, ja? Okay. Ja, schon. Ich hab schon alles, die ganze Anlage, die alten T-Shirts. Ja, eh. Ja, dann ist eh schon wurscht, ne? Ich hab keinen Platz mehr. Du willst ja noch das kleine Stockerl von mir auch noch unterbringen. Das ist genug. Wo soll denn ich das hinstellen? Na, da, da. Na, da steht. Das ist ein Platz. Muss ich zum Fenster zukommen. Da kannst du nicht zu. Ja, da komm ich nicht, da muss ich das auch rausnehmen können. Das Stockerl da beim Tisch. Das ist beim Tisch, beim Tisch, kannst sitzen drauf. Und da ich hab dann Sessel. Beim Klavier kannst du das hinstellen. Beim Klavier. Kein Platz hinten und vorne nicht. Nein. Na, wir werden schon irgendwie hinkriegen. Daran werden die 16er Buam nicht zerbrechen. Das war's. Der Stockerl-Skandal. Der berühmte Stockerl-Skandal. Ja, ja. Stockerl ist gut, ein Hocker mit 4 Kilo. Na ja, stabil, muss uns ja aushalten können, ne? Aber der ist wirklich zu empfehlen. Ja. Absolut, absolut. Meine Herrschaften, ich glaub, es war eh, glaub ich, ein leiwender Tag. Ein schöner Abend heute, glaub ich. Denkt's einmal dran, seid so gut, haut's eine an Schmates. Den Schluck, den letzten. An Schmates für die Musi, wenn's euch taugt hat. Wie gesagt, in der Videobeschreibung findet ihr PayPal-Adresse, die Daten für eine Online-Überweisung. Kanalmitgliedschaft ist, habt's eh gleich jetzt da drunter stehen, irgendwo da, wo dieser Abonnieren-Knopf ist quasi, nicht? Also Knopf, Button, Button sagt man, nicht? Klickfeld. Da ist daneben, kann man Mitglied werden, das könnt ihr euch auch anschauen. Ansonsten, ja, also das hält man durch. Ich danke euch herzlichst jetzt schon dafür und wir sagen Baba und pfiat euch gut. Die Judy gefällt mir noch, das muss ich noch erwähnen. Ja, gut. Ich sitz bei mir im Studio, soll etwas tun und horch euch zu. So viel zu kreativer Arbeit. Ja. Das ist kreativ, meine Liebe, ja. Definitiv ja. Ich weiß, von was ich red. Ja. Ja, das ist 30 Jahre. Ja. Ist so. Wir sind selten im Studio gesessen. Wir sind beim Wirten gesessen. Beim Wirten gesessen. Da haben wir uns angeschaut und ein Viertel nach dem anderen haben wir gesagt, eigentlich sollten wir was arbeiten. Eigentlich könnte man was komponieren auch. Ja, mit einer eh reden drüber, das ist ja auch Arbeit auch. Und das hat aber viel gebracht oft. Ja, sicher, aber ich glaube, wir haben so schön geredet auch oft, glaub ich. Die Arbeit kam erst später, nicht? Das ist halt so. War wieder leiwand. Gute Nacht, schöne Träume, Fritzl Stadtgroß. Einmalig. Schön, dass du dabei warst. Susanne Faber fragt noch, zeigt uns Patrick seinen Christbaum nächste Woche? Selbstverständlich wird man den Christbaum sehen. Auf Facebook sieht man ihn sicher. Na, bitteschön. Na, selbstverständlich. Na dann, na dann. Ich habe momentan zwei zu Hause stehen, weil einen ist für die Frau Mama. Den holt der Oliver am Mittwochnachmittag an und bringt ihn der Frau Mama. Aber nach der Bawlatschen ist vor den Bawlatschen, jawohl. Andreas Christina, gute Nacht, war schön, wieder mal dabei zu sein. Ja. Und ich meine, hoffentlich, du bist mal wieder da. Nicht? Ja, nicht so lang warten wieder. Ja, ja, kannst nicht warten. Ja, vielleicht fährst du einmal vorbei, wenn du nach Hause fährst bei mir. Wir sind ja beide Weinviertler, weißt du? Das ist, ja, eben. Das haben wir schon ein Jahr nicht gesehen. Das ist ja eine Katastrophe, eine Katastrophe. Wahnsinn. Ich hoffe, es geht dir gut. Furchtbar. Und schön, dass du dabei warst wieder. Also uns hat's mächtig gefreut und hoffentlich bald wieder. Wir sagen jetzt einmal Dankeschön, pfiat euch gut, macht's es gut, habt auch eine geruhsame, ist eigentlich quasi die letzte Adventwoche, ne? Kann man sagen. Ja. Dritte Adventwoche, ja, nein, eigentlich, nein. Ist die letzte Adventwoche jetzt eigentlich, wenn man's genau nimmt, ja. Eigentlich die letzte, ja. Ja, dann ist ja schon Weihnachten, ne? Und die möge euch gesegnet sein und gmietlich und leiwand und entspannt und besinnlich und was ma sich so alles wünscht, und wann net, dann soll's trotzdem entsprechend anlaufen. So schaut's aus. Ja. Ja. Wann's denn is, dann a gute Nacht. Ja, so, das schaut's aus. Ja, der Adi Rehberger is aa noch da, bitte. Alles Gute, Adi. Alles Gute. Alles leiwand, gell? Judy sagt, mir sehen uns, pfiat eich, jawohl. So schaut's aus. Wir verabschieden uns natürlich nicht mit einem Abschiedslied. Ganz klar, das war noch schöner. Ganz was anderes jetzt da. Zum Schluss spielen wir was anderes. So schaut's aus. Grüß euch Gott, wie geht's euch denn? Dass ihr da seid, das is schön. Erst des hat's uns grad noch gfehlt. Kummt's daher grad wie bestellt. Fallen mir eich vielleicht noch an, wissen wir genau warum. Das is wurscht. Okay. Kleine Kinder gehören ins Bett. Ja, aber unser, ja, unsereiner, ja, aber unsereiner net. Wir müssen da eins nachspielen. Na, anders müssen wir nachspielen, alles geht auch. Sperrstund, schreit der Ober, Sperrstund, schreit der Ober. Leidl, geht's doch endlich heim. Doch mich stört net a bissl des Rasseln mit de Schließeln. Ich trink jetzt noch ein Flascherl Wein. Erst wann der Milchmann mit de Milchkannel schäbert, wird's für mich Zeit, nach Haus zu gehn. Denn sowieso bin ich vom Weindl ganz schön deppert. Alles, was ich anschau, tu ich doppelt sehn. Erst wann der Milchmann mit de Milchkannel schäbert, bin ich fürs Bett erst richtig schwer. Wann einmal alle voller Zorn am Dachboden klettert, denk ich an Goethe, dreh mich um und hör nix mehr. C7. Weil das haben wir natürlich noch versprochen. Man kennt fast sagen, zu jeder Zeit spiel ich den Trottel für die Leit. Und manches Mal platzt mir der Kragen, da kennt den Wurschtel jeder schlagen. Den Kasperl spielen, das stört mich net. Dank an meinen Freund, der zu mir steht. Ein guter Freund hat immer Zeit, mein bester Freund heißt Einsamkeit. Und bin ich einmal ganz allein, so sind wir denn noch immer zwei. Ich und mein Freund, die Einsamkeit, mit ihm bin ständig ich zu zweit. Und will einmal allein sein, dann lad ich mir ein paar Freunde ein. Wann ich wo hinkomm, sagt man gleich: Unterhalt mich, komm, ich lad dich ein. Ja, so mach mein Händsche ungeniert und krieg mein Rausch so finanziert. So lachen wir beim Wein vereint, aber trotzdem bleibt halt nur ein Freund. Ein guter Freund hat immer Zeit, mein bester Freund heißt Einsamkeit. Und bin ich einmal ganz allein, so sind wir denn noch immer zwei. Ich und mein Freund, die Einsamkeit, mit ihm bin ständig ich zu zweit. Und will einmal allein sein, dann lad ich mir ein paar Freunde ein. Und hat das Leben das End mir gebracht, ka Minsch mehr über mi dann lacht. Ja, so macht die Aunge langsam zu und geh alleinig dann zur Ruh. Nur einer gibt mir noch Geleit. Es ist mein guter alter Freund, die Einsamkeit. Ich und mein Freund, die Einsamkeit, mit ihm bin ständig ich zu zweit. Und will einmal allein sein, dann schlaf ich einfach ganz tief ein. So schaut's aus. Wunderbar, gell? Alles Liebe. Schöne Woch. So ein Schnagel. Pfiat eich, Baba. Pfiat eich, Gott, macht's es gut.